Wieso hör ich mich schon wieder selber? Esther, entschuldigen Sie bitte. Entschuldigen Sie bitte. Entschuldigen Sie bitte. Entschuldigen Sie bitte. Ist da jemand da? Hab ich, meine sehr verehrten. Darf ich nimmer sagen. Hab ich letztes Mal erst rausgefunden, darf ich nimmer sagen. Was sagen wir dann? Hab ich, Mister und Misses Vollbier-Squad, an dieser Stelle einen wunderschönen Freitagabend. Alle miteinander und herzlich willkommen zu Jeopardy. Dum, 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 dum. Habe die Ehre miteinander, ich bin's, der Birger, und es ist mir eine Ehre, dass schon wieder instant 400 Leit drin sind, obwohl ich noch gar nicht mal was tue. Ja, fangen wir jetzt da zum Grüßen, ich kann ja meinen Chat schon wieder nicht lesen. Seht ihr das da? Seht ihr das da? Jetzt interessiert es natürlich wieder gar nicht, wo ich was sag. Kruzifix! Kruzifix! Herr Prager, Herr Blöchl, Herr Seppi, Herr Raven, Herr Happens, Herr Krückel, Herr Mader, Herr Stripolaus. Stripolaus ist ein guter Name, der gefällt mir gut. Herr Huber, Herr Boy, Herr Knittel, Herr Arnold, Herr Desoldinger Pump, Herr Ganterer, Herr Keinz, Herr Thymian, Herr Mitzle, Herr Monkey Time, Herr Heller, Herr Knittel, Herr Eder, Herr Sauli, Herr Krückel, haben wir schon gehabt, Herr Baumgartner, Herr Huber, Herr Wilhelm, Herr HB, Herr was weiß denn ich. 180.000 Leute. Ihr habt's lauter Narrische. So schaut's aus. Ja, fix, Mari. Ja, fangt das schon wieder an. Nein, Ruhe ist, kann ich nicht lesen. Kann ich nicht lesen. Ja, Oliver Alpha, Herr Chris L, vergelt's Gott 4 Euro, vergelt's Gott 4 Euro. Servus, Birger, bist heut mit dem Artyom ins Getümmel zum Schmeißen, hab heut Vormittag. Du hast quasi schon gesagt, ich hab's schon gesehen, ich hab's schon gesehen. Ja, natürlich, ich bin gespannt. Ich hab ja auch ganz kurz reingelunzt. Ja, ich muss ganz ehrlich sein, ich hab schon ganz kurz in Metro hineingelunzt. Ich muss halt natürlich vorher mal kurz ausprobieren, ob's Spiel läuft, ja. Weil wenn ich jetzt halt hergehe und ich druck drauf und dann, was weiß ich, kann ich anfangen, irgendwelche Grafikkartentreiber zum Installieren oder sonst irgendeinen Mist. Herr Meier! Vergelt's Gott für den Zwickel! Kurzes Lied von Resident Evil. Was? Kurzes Lied ist auf deinem Kanal. Da müssen wir uns aber gedulden für einen Blädschmatz-Freitag, weil in diesem heutigen Stream haben wir nicht so viel Zeit dafür. Schreibt mir das einmal bitte nach dem Stream irgendwann dazwischen auf Facebook, schickt mir das, dann kann ich das vielleicht für den nächsten Stream ein bissel vorbereiten an dieser Stelle. Vergelt's Gott für den Zwickel. So, wo haben wir? Keine Ahnung, für alle, weiß ich nicht. Habt ihr das letzte Video gesehen? War ein kleiner lustiger Zusammenschnitt von Resident Evil 2. Vergelt's Gott für den Zwickel, Herr Strasser. Habe dritt zurück, habe dritt, habe dritt. Ich hoffe, ihr habt es alle gesehen. Ich hab so ein bissel die Befürchtung, dass dieses Video nicht in jeder Abo-Box landet, in der es eigentlich landen sollte. Warum? Weil es eine komplett neue Kategorie auf meinem Kanal ist. Gaming. Nicht wahr? Gaming. Und die meisten. Herr Flo! Schnackselt! Ein Zwickel! Vergelt's Gott! Herr Lang! Habe dritt! Flo! Mister Lang! Mister Lang, Lang, Mister Lang, Mister, sagen wir mal Franz. Der Franz, der Franz, der Franz ist jetzt Mitglied im Vollbier-Squad, meine sehr verehrten Vollbier-Squad-Mitglieder, ich darf nicht mehr Damen und Herren sagen. Derfts mir mal nötigen dazu, dass ich nicht mehr eben jeden zweiten Satz meine sehr verehrten Damen und Herren sag. Derfts das mal, weil das nervt mich. Vergelt's Gott für deine Vollbier-Squad-Mitgliedschaft und ihr wisst, was das heißt, lieber Chat. Bitte einmal eskalieren mit Habe dritt, Franz! Fipsi, schöne Grüße aus Österreich und auch vom Sturmbua. Special Greets nach Österreich, vergelt's Gott für den Zwickel und Special Greets an den Sturmbua. So, was wollt ich eigentlich verzählen? Ich hoffe, dass ihr das Video gesehen habt. Hat nicht, wie soll ich sagen, damit rechne ich auch, hat nicht ganz so viele Aufrufe, wie ich das normalerweise in der Vergangenheit von Videos so kannte, ja, dass man da ein Video aufgeladen und dann hat es morgen, bam, 20.000 Aufrufe, ja, ja, wird schon passen. Und liegt wahrscheinlich daran, neues Format, das gefällt natürlich auch nicht alle und überhaupt und sowieso. Aber dann auch, ich hoffe, dass auch jeder, der heute dazuschaut, dass der das gesehen hat. Und wenn nicht, dann soll er es nachholen. Mehr kann ich nicht sagen dazu. Ich bin selber, wie soll ich sagen, darüber sehr erstaunt, wie soll ich sagen, wie viel Spaß das einmal nach langer Zeit wieder gemacht hat, dieses Video zum Schneiden, weil es halt einmal endlich was anders war und nicht die ganze Zeit hier Wörter reinfliegen, how to irgendwas, how to, keine Ahnung, der nächste Volldepp, der ins Leben. Was ist denn los mit dir? Lukas, Alfred, Gertler, Güttler, Güttler, Herr Güttler. Vergelt's Gott für deine Vollbier-Squad-Mitgliedschaft. Ihr wisst, was das heißt. Sehr geehrter Herr Vollbier, sehr geehrte Frau Vollbier-Squad, ab in den Chat. Herr habe dritt, Lucke habe dritt, Fredel habe dritt, Herr Gritt. Ich mach bitte einmal in den Chat, habe dritt, Herr Gritt. So, das ist gut, das ist gut, das ist wirklich gut. Das ist wirklich eine anständige Geschichte. So, wie schauen mer aus? Ich weiß es aa net. Also für alle, die nei dabei san heit, habe die Ehre erst einmal. Für alle, die schon mal da waren, die letzten 2 Wochen oder sonst irgendwann, WB. Und beim Zocken sollt man wissen, was WB heißt. Ich hoff's, das erklär ich jetzt net. Und mir sitzen mer immer 10 Minuten da und schmatzen mer ein wenig, da schmatzt mer mir ein wenig, damit einmal jeder die Zeit findet, dass er überhaupt checkt, hey, da is irgendetwas live. Ja, fix mei, da is irgendetwas live. Was is denn da los? Ja, da schauen mer einmal zu. Da schauen mer mir einmal zu. Und jetzt gibt's erst einmal Special Greets an die ersten 600 Leit, die schon herinsitzen. Was sowieso schon wieder völliger Irrsinn is, wennst mich fragst. So, was is so schlimm an meine Damen und Herren? Weiß ich net, das is, da hat mich jemand darauf hingewiesen, und da hat er net so ganz unrecht, weil irgendwie is das so ein unbewusster, kennst du das? So der unbewusste, Ich bin ein Rasensport. Herr Horizontal! Weil's der Beste bist. Horizontal! Horizontal! Also wahrscheinlich heißt er horizontal. Ich bin mir net ganz sicher. So, geht's Gott für dein Fünfer und to your heart, Bro. Ja, das darf ich aa net tun. Das is einfach vom PewDiePie geklaut. Das is aa das Letzte. So, was hab ich gegen, merci für dein Fünfer an dieser Stelle. Kruzifix nochmal. So, was hab ich gegen dieses meine Damen und Herren? Ja, weil das einfach so ein unbewusster Lückenfüller is. Ja, da wenn ich kurz einmal net weiß, was ich sag, das is einfach eine blöde Angewohnheit. Das nervt mich sogar selber und das hat derjenige auch sehr gut erkannt, dass ich das irgendwie gefühlt in jedem zweiten Satz sag. Und deswegen müssen wir uns da irgendwas anderes einfallen lassen. Nervt mich selber, weg damit. Das nächste, was mich übrigens genervt hat, Ich bin ein Rasensprenger. ist genau das. Mister Norman! Weniger reden, mehr erschrecken. Los jetzt! Herr Norman, du bist ja aa das erste Mal, net das erste Mal da. Haben wir noch genau 2 Minuten und 40 Sekunden. Dann fangen wir an, damit einmal jeder hier sich gechillt Platz nehmen kann. Mister Wake, ja, is ja gut jetzt. Mister Wake, hab ich dritt! Du geile Sau. Und Mister, ja, ich kann's net lesen. Schnackselottel, geh jetzt einmal weg da, ich kann nix lesen. Boarischer Hannes 05. Boarischer Hannes 05. Vergesst, 4 FO, ich weiß gar net. Mitgliedschaft. Mister Eder, Mister Eder 444, vergesst, alles klar, weiter geht's, die ganze Woche schon drauf gefreut. Das wollt ich hören. Vergelt's Gott für deine 444. Was das für euch heißt, Boarischer Hannes, vergelt's Gott für deine 4, nix 444, das war der andere. Für deine Vollbier-Squad-Mitgliedschaft, weißt das eh, was is, weißt das eh, was is. Und bitte einmal in den Chat: Habe dritt, Herr Hannes! So, und nix, weil's der Beste bist oder sonst irgendein Scheiß, sondern ihr seid die Geilsten, weil wenn da net so viele Leute zuschauen daten, dat mer das da net. Ja? Gut, wahrscheinlich dat mer's trotzdem, aber es is egal. So. Chef Sepp, vergelt's Gott für den Zwickel, voll geil, die Alte muss arbeiten und ich hab Zeit zum Zuschauen. Ja, so, weißt, du machst alles richtig. Schickst die Alte zum Arbeiten, du hockst daheim und machst einen faulen Lenz. Das is alles recht. Herr Weidinger! Vergelt's Gott, es is gut jetzt. Ibi der Reiber Hotzenblotz, der hot in jeder F Sternchen TZN Blotz. Servus Bilger und leibi Grias aus Passau. Ich bin der Räuber Hotzenplotz, der hat in jeder Fotzen Platz. Ja, hat er, hat er. Das is ein gutes Recht, dass er da einen Platz hat drin. So, Freunde der Sonne, vergelt's Gott erst einmal für deine Donation. Fünfer war's, glaub ich. Wir haben noch 1 Minute 10 Sekunden. Was ist denn los mit Herr Mück! Herr Mück! Mister Mück, ein herzliches Dankeschön meinerseits. Herzlich willkommen im Vollbier-Squad. Und ich bitte den Chat einmal aufmerksamst um ein Habe dritt, Herr Mück! Es sollten eigentlich alle abgekürzt werden. Alle Wörter sollten bloß noch, wir erfinden jetzt eine neue Sprache. Und zwar alle Wörter sollten jetzt abgekürzt werden in Habe dritt, Herr Mück! Herr Wallbrunn, vergelt's Gott für den Euro. So. Ja, wir haben noch genau 1 Minute Zeit. Habt's ihr euer Halbe bereitstehen? Habt's ihr euer Halbe bereitstehen? Ja? Nein? Dann holt's euch eine. Dann geht's jetzt nochmal ganz schnell bieseln und dann werden wir uns einmal langsam aber sicher in das Spiel begeben und dann werden wir uns einmal das Intro anschauen. Und bis dahin hoffe ich, dass wir alle einmal den Finger jetzt von dem Donation-Button runternehmen. Und weiß ich net, was die, aber zuschauen war einmal eine Alternative. Oder zuhören oder was weiß ich was. Is mir eigentlich wurscht. Herr Woody! Mister Woody, Mister Woody, Mister Woody. Ich weiß leider Gottes die Melodie vom Woody Woodpecker leider nicht mehr. Auch wenn das jetzt natürlich mit deinem Nachnamen direkt nichts zu tun hat, aber scheißegal. Herzlich willkommen im Vollbier-Squad und vergelt's Gott für deine Mitgliedschaft, Mister Chat. Ihr wisst, was das heißt. Auch Misses Chat übrigens, ihr dürft's auch mitmachen. Habe dritt, Herr Wirt! So, wie weit sind wir? Wo haben wir? 10 Minuten 16. Herr Petersen, vergelt's Gott für den Zwickel. Mir starten jetzt ins Spiel. So schaut's aus. Ich hoff, das lauft. Jetzt schauen mir einfach einmal. So, und ihr dert's euch jetzt da net, wart einmal, sondern machen mir jetzt so. Da haben wir alles zu. Ich bin ein Rasensprenger. Das machen wir zu. Das machen wir zu. Das machen wir zu. Und dann hoffe ich, dass das da ist, jawohl. Herr Prager! Was? Wie hat eigentlich die Ada aus Resident Evil den brutalen Sturz überlebt? Ich glaub. Was ist denn los mit dir? Herr Sitter! Herr Sitter! Dankeschön für eure Mitgliedschaft! Dankeschön für eure Donations! Einmal in den Chat, habe dritt, Herr Sitt! So, wie hat Ada eigentlich den Sturz überlebt? Ich weiß es nicht. Wahrscheinlich ist sie auf ihrem fetten Arsch gelandet und dann ist halt einfach nix passiert. So, nochmal an den Herrn Sitter, vergelt's Gott für deine Mitgliedschaft. Jetzt vergessen wir ganz kurz Resident Evil 2. Ist ja gut jetzt. Herr Lozius, vergelt's Gott für den Zwickel. Bei mir ruckelt's. Hab schon YouTube neigestart. Ja, weiß jetzt auch nicht, was ich da tun soll. Weiß ich auch nicht, was ich jetzt da tun soll. Ich hoff, dass es nicht ruckelt. Ist ja gut jetzt! Herr Geilbiffy, Birger, habe die Ehre, was, hast die vermisst? Ja, ich hab vor allem mich selber vermisst. So, jetzt chillen wir mal uns in die Basics. Lass mir den scheiß Donation-Button einmal jetzt in Ruhe, Kruzifix, damit wir uns das Intro geben können. Was ist denn los mit dir? Mister JBFFS, ich weiß gar nicht, wie ich's abkürzen soll. Mister FSK 18, vergelt's Gott für die Mitgliedschaft und jetzt rein ins Getümmel. Wir spielen jetzt Metro Exodus. Neues Spiel, heute erschienen. Leider Gottes am Epic Launcher. Vergelt's Gott für deine Mitgliedschaft. Ab in den Chat. Vergelt's Gott, Mister JB Fritzkes. So. Neues Spiel. Wir spielen natürlich auf normal. Wir spielen nicht auf Ranger Hardcore, weil ich kein fucking Ranger bin. Und wir spielen nicht auf Leser, weil ich glaub, die Bücher, die ich in meinem Leben gelesen hab, kann ich an einer Hand abzählen. Wir spielen wie Resident Evil auch auf normal. Möchtest du zuvor gespeicherte Spiele? My ass, ist ja gut. Herr Wallbrunn, vergelt's Gott. So. Das war Öltanker übrigens. Und jetzt aufpassen, Schnauze halten jetzt und zuhören, damit wir wenigstens ein bissel wissen, um was das geht. Vor dem Krieg. Ich erinnere mich, dass wir anders waren und dort oben lebten, an der Oberfläche. Wir waren die Herrscher der gesamten Welt. Wir hatten gigantische Städte aus Glas und Stahl gebaut. Danke. Nach Belieben die Meere überquert. Aufpassen jetzt. Und auch den Himmel erobert. Damit ihr checkt, um was das geht. Wir waren einmal 7 Milliarden. Wir sind nicht für das Leben in den Tunneln geboren. Ja, wer ist es schon? Ich wurde geboren, um frische Luft zu atmen. Daran kann ich mich erinnern. Da, das heißt übrigens Rush B, blöd. Soundtrack ist geil. Herr, na, hui, bui, bui. Der Regenschirm, vergelt's Gott, merci. Aufpassen jetzt. Ruhe, vergelt's Gott für den Euro. Die 7 Milliarden wurden im letzten Krieg ausgelöscht. Nur 50.000 schafften es, im Untergrund zu überleben. Die Oberfläche ist vergiftet, verbrannt und wimmelt vor schrecklichen Monstern. Wichtig. Eines Tages wird die Strahlung an der Oberfläche vielleicht nachlassen und unsere Enkelkinder oder deren Enkelkinder können vielleicht dorthin zurückkehren. Zumindest glauben meine Brüder des Ordens das. Der Herr Wagner schreibt: Ist das Wien? Im Grunde bestand für uns von Anfang an keine Hoffnung. Trotzdem sind wir Menschen einfach zu schlecht im Aufgeben. Wir versuchten, das Beste daraus zu machen. Wir verbündeten uns und arbeiteten daran, die Metro zu unserem neuen Zuhause zu machen. Immerhin ist das hier möglicherweise der einzige Ort auf der Erde, an dem noch Menschen leben können. Also, habt's einigermaßen checkt, um was das geht, ja? Eine Zeit lang hatten wir gedacht, wir könnten es schaffen. Da ist vorbeigefahren. Da ist dein Mann vorbeigefahren. Doch leider hat der Krieg unsere schlechten Gewohnheiten getötet. Ich glaub, wir haben ja gleich da. Also wir sitzen auf alle Fälle in der U-Bahn, ja? Deswegen heißt es Speyer Metro, ja? Ja, es war nur ein flacher Abhang, aber wir glitten einfach hinunter. In der relativen Sicherheit der Tunnel gärte die Korruption. Und als die Gefahr von oben kam, stellten sich nur wenige von uns gegen sie. Und es wurden täglich weniger. Selbiges droht uns übrigens aa mit Artikel 13. Scheene Ratzenviecher. Die meng mer. Die meng mer. Die han schee. Aber ich erinnere mich, dass wir für ein besseres Leben geboren wurden. Und ich kann nicht hinnehmen, dass ich im Untergrund alt werden und sterben soll. Es ist mir egal, wenn Sie mich als Idioten beschimpfen. Aber wenn auch nur der kleinste Splitter dieser alten Welt noch da draußen existiert, muss ich ihn finden. Okay. Ich hoff, dass das jetzt jeder mitkriegt hat, um was das geht, ja? Atomkrieg, ganze Welt kaputt, alles verstrahlt, niemand kann mehr irgendwo. Wenn endlose Jahre hoffnungsloser Existenz und ein einzelner Moment der Hoffnung zur Auswahl stehen, muss ich mich für die Hoffnung entscheiden. Ich muss dieses Signal finden. Okay. Okay. Atomkrieg, Welt kaputt, mir müssen mal raus und schauen, ob mer da noch irgendwo was anfangen können. Verstehst mich? Ja, die Leit leben quasi in der U-Bahn. Verstehst mich? Verstehst mich? Das kann's aa net sei. Das kann's halt aa net sei. Wer mag da schon, weißt schon? Wer mag da schon, oh, es schaut mir so, als darrt's jetzt gleich losgehen. Schaut mir so, als darrt's jetzt gleich losgehen. Dampfen mer nochmal schnell rein. Was zum fucking Henker ist das? Ein Gargoyle! Riesenfledermaus, ich kann's net sagen. Es ist so winzig. Es ist so winzig. Unser Name ist übrigens Artyom, falls das jemand interessiert, und es spielt in Russland. Deswegen han da überall wahrscheinlich kyrillische Schriften und so. Haben mir Russen da? Das war jetzt ziemlich cool. Oh, geht's los, oder was? Ja, Scheuringer. Hab ich drin. Gabi DRRRT, guat aufpassen, Days Down, guat ausdenst. Das ist ja bei, vergelt's Gott für ein 20er, ihr wisst, das braucht's net. Schmeißt halt net schon wieder mit 20er umeinander. Aber merci dir, vergelt's Gott für ein 20er. So, ich spiel übrigens noch net. Ich spiel net. Ja, ich spiel freiwillig. Aber ja, freilich geht's gleich in den Kanal abi, weil wo denn sonst dahin? Was darf man sonst? So, jetzt muss ich da kurz einmal schnell austappen, weil mein scheiß Chat schon wieder hängen geblieben ist. Jetzt mal dasselbe Kass. So. Tja. Da ist unser Ballermann. Wen's interessiert, es ist ein First-Person-Shooter. Ja? So, ich hoff, dass das einigermaßen flüssig läuft. Ganz toll, wir haben ja mitten in der Kanalisation, da wollten wir schon immer mal hin, aber da haben wir irgendwie auch groß geworden und deswegen, Grafik ist geil. Es ist schön, dass wir so viel sehen. Es fangt schon wieder ganz toll an. Es fangt schon wieder ganz toll an. Ganz toll fangt das an. So. Also, wenn ich's net besser wissen darf, find ich da jetzt irgendwo eine Unsaufbare. So, meine sehr verehrten Damen und, ja, haben wir schon wieder so weit. So, meine Kinder, sagen wir meine Kinder anstatt meine Damen und Herren. So endet übrigens ein Wochenende in einem normalen bayerischen Bauwagen, Hütten oder ein Wirtshaus. So. Gibt's da was? Gibt's da irgendwas? Also sehr gesund. Was ist denn jetzt passiert, Alter? Sehr gesund schauen die auf alle Fälle nicht aus. Sehr gesund schauen die auf alle Fälle nicht aus. Ja, es hilft ja sowieso nicht. Gehen wir mal lieber weiter. Gehen wir mal lieber weiter. Schauen wir mal, was da so läuft. So. Ja, genau. Na, keine Spinnen. Nein. Nein. Wenn's irgendwas gibt, was ich noch mehr hasse als irgendwelche Licker oder Zombie-Idioten, dann irgendwelche Spinnen, die da irgendwo umeinander gurken. Drücke L, um mit dem Feuerzeug das Spinnennetz anzuzünden. Ja, das tun wir sofort. Kill it with fire! Das mengen wir. L ist aber schon ziemlich weit weg. Das, wenn ich öfter brauch, kann ich mich das schießen gehen. So, was gibt's da? Ein Haufen Tote. Wir gehen natürlich mitten durch die Glätten, weil alles andere hätte überhaupt keinen Sinn. Alles andere haben wir unsere guten Gummistiefel noch. So, was kann man da tun? Nix kann man da tun. Da kann man was tun. Was ist denn eigentlich, was soll ich jetzt da dazu sagen? Ist ja der Doktor, naja, oder eine Stirnlampe auf. Und was zur Hölle wächst dem da aus dem Schritt? Der Mann hat drei Penisse. Es war fast der Grund, einen Weltkrieg anzufangen. Nein, lieber nicht. Herr Kanalratz, den machst deinem Namen grad alle Ehre, passt ganz gut grad. Vergelt's Gott für den Zwickel und merci und ein Servus zurück. So, jetzt gehn mer einfach mal weiter, weil das wird uns ja sowieso nix anderes bliewen. So, kann irgendjemand Russisch? Mich dät interessieren, ob da wirklich dorten steht, was Sinn macht und ob da net, keine Ahnung, dei fette Mam dort steht oder so. Keine Ahnung. Ja, ganz toll. Ganz toll, ich seh Spinnen. Verpisst eich. Weh! Weh! Gleich is Feierzeig außer, gleich is Feierzeig außer, oziehn, oziehn. Hört sie das? Wenn da irgendeiner von dene Kack-Motherfucker aufsteht übrigens, dann gibt's für Ärger. Ah, was hammer da? Wo? Wieso? Warum bin ich überhaupt da? Warum is mei erste Aktion so, ja, da oben is eigentlich alles voll Schnee und eigentlich ganz schön. Ja, gehn mer in den Kanal obi, weil, ja, und alles knackst schon wieder null. Was hängt da? Ich weiß net. Ich mag da net sei. Gehn mer einfach. Gehn mer einfach. Wird schon alles seine Richtigkeit haben. Servus, grüß Gott. Ich bin's, der. Weißt, warum fangt denn das Spiel eigentlich jetzt sofort so an? Warum? Warum? Ich hab ja nix da. Schild. Verlassene Station. Hammer mir Russen da? Hammer mir Russen da, die mir bestätigen können, dass das da verlassene Station heißt? Das dät mich interessieren. Dät mich interessieren. Lass mer mal lieber das Feierzeig an, kann nix passieren. Dann kann nix passieren, zur Not zünd mer's alle an. Ja, schon wieder Spinnen. Ganz toll. Ganz toll, da freu ich mich. Da freu ich mich. Weh! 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 Warum? Warum? Wenn's irgendwas gibt, was schlimmer is als Spinnen, dann sollen's mir die Leit bitte sagen. Ja, wie jetzt zum kleinen Schuldirndl, kein Witz, Alter. Ah! Was soll das? Halt doch dein Maul, Alter! Halt doch dein Maul! Was, letzten Checkpoint, ich bin jetzt schon gestorben. Was hätt ich denn leicht da sollen? Schießen innerhalb von minus 4 Sekunden, oder was? Wenn mir jetzt nochmal die Spinne über den Arm lauft, dann kotz ich her, is euch das klar? Ah, warum, ja, was muss ich denn auch über die Händ in den Tee reißen, wenn ich. Ja, jetzt ist's halt auch nimmer schlimm. Was ist denn los mit dir? Herr Rückerl! Herr Rückerl! Was grab ich denn da umeinander? Jetzt hört auf. Herr Rückerl, vergelt's Gott für deine Vollbier-Squad-Mitgliedschaft und bitte einmal rein in den Chat. Herr Rückerl, vergelt's Gott. Hab ich dritt. So, Mistviech, Mistviech oben rechts. Ha! Ja. Alles klar, Ruhe! Warum kommt denn eigentlich das Mistviech jetzt nimmer raus? Kann mir das jemand sagen? Drecksviech, angesucht. Schau mal hin, du hässlicher, du hässlichs! Was soll das? Also, keine Ahnung. Ich schieß dir in die Fresse! Das is alles, was ich weiß! Ja, der mir gar nicht lang umeinander. Der mir gar nicht mehr lang umeinander. Nix da mehr mit hier. Ich soll vielleicht mal mein Maul halten. So, kann ich das nehmen? Kann ich, warum renn ich mit dem komischen Ding da umeinander, wenn da ein verdammtes Riesen-MG steht? Nimm doch einfach das Flak und baller die Viecher über den Haufen. Herr Oliver Alpha, du kannst im Untergrund die Atemschutzmaske anhun und schau dich ein bissel um, statt einfach nur durchzulaufen. Was für Atemmasken kann ich wo awwer tun? Ich mag da kein, schaut diese Umgebung für dich aus, als wär die meine Art. Was ist denn los, Leute? Ich kann nichts lesen. Willkommen zum offiziellen Bier Death Counter. Aktueller Stand 1. Ja, danke, Padre. Danke, Padre. Ich bin doch bloß der Schrocker, lass mich doch in Ruhe. So. Wie kann ich meine Atemmaske, aber das ist nirgends gestanden, dass ich das. Schnauze, du Spacko! Das hört sich einfach nicht gut an. Domi, hab ich dritt! Vergelt's Gott. Um Gottes willen, Alter. Da waren jetzt ungefähr 80 von denen Viecher! Oh Mann, Alter, ich kann nix tun! Ja, sauber rein, Shell. Gott, bist du ein hässlich. Die Telepathen haben jemanden erwischt. Aljoscha! Ja gut, sie fix, wie kommen denn da noch? Was soll ich machen? Damit, Duke, helft mir mal. Duke, wir müssen ihn rausziehen. Ninja TV, vergelt's Gott. Halte durch, wir kommen! Gib uns Deckung! Halte durch! Hier, seht ihr? Wir holen dich da raus. Wo sind meine Bros? Wo sind meine Bros? Zero Dead! Mister Man schickt mir ein Servus, bitte grüß mal den Schnotz. Grüße an den Schnotz. Death Counter 1. Okay, das war wahrscheinlich das Tutorial. Es ist ja sehr, sehr vielversprechend, wenn ich im Tutorial schon stirb. Alles klar, aufmachen. Los! Was ist eigentlich passiert? Mir ist doch eigentlich eh nix passiert. Ich hab doch eh alle umgebracht. Ich hab doch eh alle umgebracht. Alles sauber, das Messer in Shell eingekriegt. Hey, Duke, warte mal. Wohin denn jetzt? Nach links, über den Platz. Hey, Damir. Meinst du, der Oberst weiß, was Artyom da oben vorhatte? Die Umgebung ist geil gemacht. Woher soll ich das wissen? Frag ihn doch selbst. Kannst sagen, was du magst, die Umgebung ist geil gemacht. Und gesagt, er sei morgen hier. Sag ich jetzt schon. Hey, du, lass ihn in Ruhe. Ha! Soll er doch lernen, selbst klarzukommen. Wie soll er sonst in der Metro überleben? Aufwachen, Leute! Halte durch, Artyom. Du bekommst jetzt eine frische Dosis Spartanerblut. Spartanerblut. Köstlich. Picobello. Da dampft mer uns doch erst einmal sauber einen ins Gesicht. Was zum Henker war denn das jetzt? Vielleicht bin ich der Lord Vader. So, wahrscheinlich. Artyom, bist du wach? Wie viele Sachen haben wir übersehen jetzt in dem Tutorial, wo sie aufsammeln hätten können? Der Arzt sagt, du erholst dich wieder. Soll ich vor lauter Sorge umkommen? Was, wenn du nächstes Mal nicht von der Oberfläche zurückkehrst? Wer bist du? Da draußen ist niemand, Artyom. Niemand, den wir finden können. Niemand, mit dem wir reden können. Gäbe es da Menschen, dann wären sie doch längst hier, meinst du nicht? Ja, ich bin halt ein bissel. Wieder und wieder haben wir darüber gesprochen. Ja, aber ich wollt halt einmal im Kanal nachschauen, was da so los ist. Dass es nur noch uns gibt. Nein! Und diese hässlichen Viecher im Kanal! Hä, wieso schaut der Doktor aus wie ein Metzger? Wie oft müssen wir dieses Gespräch noch führen? Wenn du dich wegen deiner albernen Träume selbst umbringst, soll mir das egal sein. Aber siehst du nicht, was du meiner Tochter antust? Deiner Frau? Ah, Anna ist meine Frau. Papa, bitte. Okay. Nach dem Kampf um D6 hat der Orden kaum noch Männer. Und du gehst einfach. Die Leute brauchen dich und du verfolgst egoistisch deine fixe Idee. Mein Name Artyom, nix wissen was. Aber jetzt hat diese Scheiße ein Ende. No? Es gibt nur die Metro und sonst nichts. Und der Orden hat sie zu verteidigen. Wenn nicht wir, wer dann? Du scheinst fit zu sein. Also mach dich bereit. Perfekt. Dann besprechen wir deinen Transfer zur Polis. Was ist die Polis? Komm, was ist die Polis? Wir müssen reden. Sind das Bullen? Keine Ahnung. Was ist die Polis? Ich weiß nicht. Anna, wo? Artyom, bitte versprich mir, dass dies das letzte Mal war, ja? Artyom mag nicht gern, mag nicht gern Polis. Нет. Блин. Rush B, Anna. Artyom, wir haben dich gerade noch retten können, aber der verdammte Metzger. Die Leute geben dir ihr Blut, mit dem so viele Verwundete gerettet werden könnten. Und du bringst es verstrahlt wieder zurück. Meinst du nicht, das ist unfair? Wieso schaut der aus wie ein Metzger? Wieso schaut's aus wie in einer Metzgerei? Beim nächsten Mal kann ich für nichts garantieren. Doktor, ich will hier nicht sein. Нет. Artjom geht jetzt Hause. Blie. Die Spartaner haben Artyom gerade noch rechtzeitig hier gebracht. So. Ein Glück, dass sie so verdammt gut sind. Wo genau soll ich jetzt hiegeh? In die Polis? Artyom, pass etwas besser auf dich auf, ja? Selbst wenn du da draußen Menschen findest, haben sie vielleicht ihre eigenen Probleme. Was würde es also bringen, sie zu kontaktieren? Lass mich in Ruhe. Davon haben wir kurz nach dem Einschlag der Bombe doch ziemlich regelmäßig Signale empfangen. Inzwischen aber schon. Keine Ahnung, was der Typ redt, is mir scheißegal. Is mir scheißegal. Mein Name, Artjom. Oh, ich traue meinen Augen nicht. Artyom, es geht dir gut. Du hast uns ganz schön Angst eingejagt. Hannes, meine Kumpels quasi. Wie geht es dir, mein Freund? Damir. Offenbar gut. Entschuldigung, meine Herren. Aljoscha. Aljoscha, Damir. Noch ein paar Narben mehr. Mein Name, mein Name. Artjom. Und da wir gerade davon sprechen, wie waren die Krankenschwestern so? Wodka-Runde in drei, zwei, eins. Wegtreten! Du hast Privet. 2 Stunden, Leute. Privet, Miller. Privet, Duke. Das sind quasi meine Kameraden. Ich hab keine Ahnung, was wir hier tun. Bitte lasst uns das letzte Mal. Halte durch, Artyom. Halte durch, Artyom. Was tu ich denn? Ich bin doch einfach da und jeder sagt, was, also ich bin etwas verwirrt. Eine Woche später. Eine Woche später. Wo haben wir jetzt wieder? Naja. Da waren wir doch grad. Ah, Funksignal einfangen. Funksignal. Wieder nichts. Artyom, das Einzige, was ich höre, ist das Ticken des Geigerzählers. Und ein verdammter Gargoyle. Ach ja. Und dann sind da noch diese verdammten Dinger, die ständig vor sich hin krächzen. Privet ist, glaub ich, hallo. Lass uns nach Hause gehen, mein Schatz, bitte. Privet, Anna, privet. Privet, давай, давай, privet. Meinst du nicht, ich würde es auch vorziehen, an einem Strand oder in einem grünen Wald zu leben? Russenbirger, blie, Wodka, Wodka, privet. Fantasien in einer so stillen Welt. Sie ist still, Artyom, weil sie tot ist. Ja, wieso glaub ich das der lieben Anna nicht? Ich funk doch da nicht zur Gaudi, Anna. Artyom, funke nix, aus Spaß. Blä. Die Zeit ist rum. Wir müssen. Oh, was haben wir wieder? Das ist eigentlich ja ziemlich. T drücken, Filter wechseln. Los, wechsel deinen Filter. Hast du nicht schon genug Zeit im Krankenlager verbracht? Was für ein scheiß Filter? In meiner Masken wahrscheinlich. Keine Ahnung. Wir reden jetzt einfach mal Anna. Anna, sag mir, wo ist weg? Wenn er herausfindet, dass ich mit dir hochgegangen bin. Sogar doppelt, wenn er erfährt, dass wir in einer Verbotszone der Hanse waren. Bist du schon in all Ich hab keinen blassen Dunst, was wir tun müssen. Siehst du diese Zerstörung? Und Moskau hatte die beste Luftverteidigung im ganzen Land. Ja, was meinst du, wenn etwa 25 Atombomben aufschmeißt, was passiert? Wie mag dann der Rest der Welt aussehen? Ah, meine Frau, nix hellste Lampe in Birne. Warte mal, holy shit, wo haben wir jetzt hier? Hör mal, vielleicht solltest du zum Orden zurückkehren. Wir könnten zur Polis ziehen. Papa hat gesagt, er würde eine Wohnung für uns organisieren. Ja, das ist jetzt das typische Movement-Tutorial. Denn wenn nicht wir, wer dann? Eine Wohnung mit Küche und Dusche. Ja, na, das wär sehr schön. Wir sollten nacheinander gehen. Es ist zu instabil. Da ist eine Dusche. Anna, so schaut unsere Dusche aus. Und jetzt? Tja, ich denke, wir sind aus dem Gröbsten raus. Hast du das gehört? Wir sind aus dem Gröbsten raus, wieso glaub ich das nicht? Ich hab überhaupt keine Ahnung, wo wir überhaupt hin müssen. Frau, was machen wir hier? Ja, halt mir noch dei Knarre in die Fresse. Bist du nicht ganz dicht, oder was? Schon wieder. Ja. Haben sie dich erwischt? Nein? Gut. Holy shit. Vermutlich haben sie gehört, wie wir vom Dach herunterkamen. Ja, ja, na, jetzt machen wir ein bissel schneller hier. Haben wir nicht so Gaudi da. Du laberst zu viel! Frau, du laberst zu viel! Ich muss dich doch die ganze Zeit. Die ganze Gegend weiß jetzt, dass wir hier sind. Nein, halt die Fresse und geh zu, Mann! Nerv mich net, sonst schieß ich dir dein Sauerstofftank vom Arsch. Ja, ja, geht zu. Kruzifix. Da, mol jetzt lang, wo müssen mer hin? Da. Muss irgendeinem scheiß Spackenvieh in die Fresse ballern. Fressen ballern, wegen was anderes san mer doch net da. Da, hier, Vollsprint. Artjom, mach die Vollsprint. Stopp. Oh, shit. Ich geb dir Deckung. Ja, wie viel san denn des? Spinnst du ein wenig, oder was? Haha, ich hab kein Mun mehr, was soll ich jetzt tun? Ich hab kein Mun mehr! Maschinki Mann, vergelt's Gott für den Euro. Was? Grüß mal nochmal den Schnotz! Der Schnotz! Ja, Anna, Munition! Ich kann diese Viecher net totklicken! Bist du net ganz... Hallo? Hörst du mir zu? Hallo? Hallo? Mein Name Artjom. Kannst du geben Munition? Kann eine Scheiße. No, нет, блядь. Was ist da, Leute? Der Durstige. Vergelt's Gott für den Euro, hab dritt und schau net zuwider. Ja, ich schau schon zuwider. Halte F8 gedrückt oder gehe ins Menü zurück, um den Fotomodus zu aktivieren. Ich bin net da zum Fotos mache. Ich brauch Munition. Halte F8 gedrückt. Kamera. Gitter. Für was brauch ich ein Gitter? R, UI verbergen. Und jetzt? Was soll das? Ich möcht keine scheiß Fotos mache. Was ist das? Einen Kletten. Wow! Bin ich jetzt hie? Ja, scheiße. Ja, ich wollt halt einmal schauen, was in der Letten so los is. Ja? Hilft halt dann net. Wenn ich nimmer schießen kann, einen in d Letten. Es hat schon immer geholfen. Es hat schon immer geholfen. So, müssen wir jetzt die Scheiße da nochmal machen, oder was? Schnauf net so laut, du gehst mir auf den Sack, Lord Vader. Ja, ja, ja. Ja, kriegst einen Headshot, du Bitch. Und du auch. Ich geb dir Deckung. Einer weniger. Hey, kannst du einmal schießen? Kannst du was, Frau? Kannst du irgendetwas? Außer Scheiße labern! Die Zone deshalb verboten? Ich meine, wegen all dieser Rudel und so? Na, ich weiß net, warum die Zone verboten sein kann. Ich weiß net, die schauen doch ganz nett aus. Fragst du einmal, ob's da was zum... Gestern war Valentinstag. Fragst du einmal, ob sie zum Essen einladen tut. Nasch, du Saudepperte. Weiter jetzt! Q, Medipack. Ich brauch kein Medipack. Ich bin Artjom. Blöd. Verdammt, zu hoch. Hey, Artjom, hilf mir, da hochzukommen. Ja, für das bin ich dann wieder gut genug, gell? Давай, давай! Иди нахуй, блядь! Scheiße! Komm schon hoch. Was ist denn schon wieder scheiße? Ich heb die auf, ey. Scheiße! Mit nix zufrieden, die Alte! Ich hab dich! Anna, blöd! Weiber, Alter. Und jetzt lauft's einfach davon. Ich hab nur sechs Schuss, gute Frau. Sechs! Was soll ich denn mit sechs Schuss? Da ist ja nicht mal ein Schneesturm. Ich seh die Hand vor Augen nicht. Ja, ich seh die. Das gelangt mir. Lass uns den Funk nutzen. Was für ein Funk? Artjom, siehst du das? Das Bild ich mir. Du hast doch... Das sind unsere Leute vom Ort. Wahrscheinlich verfolgen sie auch diesen Funk. Hallo. Berndl Hans, hab ich dir, ich bin grad vom Saffer, wollt nur schnell vorbeischauen, grüß es mit der Face. Grüß noch mit der Face. Bin ich jetzt schon wieder gestorben? Das wird eine richtig lustige Reise, wenn wir wieder alle 5 Minuten sterben. Ah, okay, war bloß eine Cutscene. Das hättet ihr vorher Berndl Hans, Dankeschön. Arschlöcher. Weißt du, was ich jetzt einmal schnell sag? Ich muss jetzt da kurz einmal einen fucking Soundleiser dran, weil's mir nämlich meine Ohrwaschel zerreißt. So, Musiklautstärke. Braucht sowieso keine Sau. Musik. Schau her, als da in der Postapokalypse Musik brauche. Sie gehören zur Hanse, nicht zum Orden. Diese Arschlöcher. Die haben mir eine schöne Nummer abgezogen. Anna, wie, du redst zu viel. Was ist in eurem Sag mal, kann, warum? Herr Rückerl, vergeht's gut, kauft a gscheite Halbe davon, diesmal. Sind wir auch nicht. Unser Dorf liegt etwa 200 Kilometer entfernt. A Captain Cola Halbe kauf ich mir. Ihr seid nicht aus Moskau? Ein ganz normales Dorf. Wir sind hergekommen, um den Vater des Jungen zu finden. Vor etwa einem Jahr ist er nach Moskau aufgebrochen. Warum hat denn die eigentlich keine Stimme? Warum redt der Artjom eigentlich net? Dafür redt Anna. Warum sollte denn da keins sein? Schnatter, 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 schnatter. Schlimme Orte und Bestien. Ich kann jetzt schon nimmer aufpassen. Herr Oliver Alpha, du hast gar net auf die Viecher schießen müssen, wennst die versteckst hättst, wären sie an die vorbeigelaufen. Is mir wurscht, mir hammer da, damit mir die Viecher in die Fresse ballern. Fresse ballern. Gichtfotzen zusammenschießen. Metro davon erzählen. Hey, ihr habt uns fast zum Arsch der Welt gefahren. Damit kommen Sie schon klar. Gebt ihnen wenigstens ihre Masken zurück. Anna, du sollst die Leit mit Knarre und Helm net anmaulen. Was tut er jetzt? Was? Kann ich irgendwas da? Kann ich? Ja, was hast denn gemeint, was passiert, du Trottel? Idiot. Er hätte nicht sterben müssen. Lass uns gehen. Ja, hammer die jetzt ins Gesicht geschossen? Hab ich jetzt wenigstens mei Aldi weiter? Hab ich jetzt wenigstens mei Aldi weiter, die ununterbrochen nur labert? So hört es sich also an, wennst mit ner AK einen in die Fresse kriegst. Seems legit. Okay, okay. Ja, irgendwie hammer die Story ja einleiten müssen. Lass mich raten, ich muss mei Frau finden. Was is jetzt aber, wenn ich mei Frau gar net finden mag? Da schon mal jemand drüber nachdenkt? Hallo? Hallo, hallo, da han offensichtlich schon a paar Leit mehrer gestorben. Oh, ja, auf G tut man übrigens tatsächlich. Was is denn auf G? Da kann ich mir übers Gesicht wischen, schau so. Ja, also, den da hier. Den da. Ja, das, wenn ich mal vorher gewusst hätt, dann hätt ich mir Aldi den ganzen Tag angeschaut und hätt mir gedacht. So, ich hab keine Ahnung, wo wir hin müssen. Es redt da keiner mit mir. Ich red net. Keine Ahnung, was da los is. Was is jetzt das da? Okay, müssen wir durchgraben. Ah, okay. Füß! Nein, aber Füß! Füß und Händ und a Gesicht. Jawohl, wunderschön. Wunderschön. Da is wirklich wunderschön. Das schaut mir so, als könnt man's nehmen. Das wollt ich jetzt grad sagen. Das is wie in so alte Zeichentrickfilme. Da wo so, was is denn das da? Was is das da? Gib mir mal so ein Medikit. Das is ein Medikit. Was hat er denn jetzt da? Hat er sich jetzt einen Nagel in die Schulter gehaut? Weiß ich nicht, inwieweit mir das medizinisch weiterhilft in meinem Leben. Was sind das da für Viecher? Verpisst euch bloß, ich sag das. Ich hab nix zum Schießen. Tony M20, vergelt's Gott für den Zwickel. Birger Prost, du Freibierfotzen. Vergelt's Gott, du Freibierfotzen. Flo Joe, vergelt's Gott für den Zwickel. Birger, schöne Grüße und Prost aus Niedereichbach. Schöne Grüße aus Landau, vergelt's Gott für den Zwickel. G, sauber wischen. Ah, schön, da is sauber wischen. Ich glaub, Masken kann man net runnernehmen. Und wenn, dann darf's mir das Spiel mit Sicherheit sagen. So, gibt's da irgendwas? Hört's jetzt auf. Mega TV, übers Gesicht wischen musst, wenn sie Dreck oder Blut im Gesicht hast. The more you know. Ja, so, schönes Tutorial. Das heißt, das war bei Resident Evil schon so. Da haben wir immer in dem Moment, wo ich dann gewusst hab, für was es is. Is ja gut jetzt, Leute. Oberländer Geilbiffy, hau deine Hundsgrippe Betonmaß in Fotzen. Ich hab keine! Wenn, dann gibt's einen Beton-Wodka. Was hat denn das für. Lass sie bloß in Ruhe. Oh, Zug. Nein, da haben Menschen. Die haben mir da grad ins Gesicht geschossen. Und was ist mit diesem scheiß Filter? Warum muss ich denn alle 5 Sekunden auf den Filter drücken? Na, da haben schon wieder Ratzen. Na, keine Ratzen, ich kann nicht schießen. Ja, wird uns nicht helfen, das wird uns nicht helfen. Ein ins Dreckloch, is ja scheißegal. Ein ins Dreckloch, bissl reinegraben, haben wir's ja gewohnt. Wenn da jetzt wieder irgendwelche Spinnenviecher gibt. Ja, Hauptsach finster. Hauptsach finster, weil wer muss schon was sehen? Ja, Marsch, mein Kman. Grüß den Schnotz, der ist zu blöd, die Grüßung zu hören. Mister Schnotz, du bist zu blöd zum, egal. Zu blöd zum Scheißen. Habe die Ehre, Schnotz. Vergelt's Gott für den Euro. Zum dritten Mal, vierten Mal. So. Ja, Hauptsach, da han do die Ratzenviecher, das is wichtig. Ah, da kann ma stealthen. Stealthen, meine Damen und Herren. So, jetzt muss ich aber ganz kurz ebbs mache, nämlich die Steuerung an der Tastatur bei der Bewegung muss ich beim Hocken ein, aus woanders hi tue, nämlich auf X, und gehen brauch ich auf Steuerung. Warum? Counter-Strike und Arma. Minga TV, Maske abnehme, Wah T halten, net geh ohne Gewehr. Das werden wir instant ausprobieren. Nö. Passiert nix. Da wird mir links unten bloß angezeigt, wie viel Filter das ich noch hab. Das heißt, mir darf ma da net ewig brauche. Okay. Wir haben keine Zeit zu erkunden. Das gefällt mir gar net. Das gefällt mir gar net. Ja, ja, mach auf. Ja, tolle Wurst. Und jetzt? Was war das für ein Geräusch? Schnell weg, schnell weg, schnell weg, schnell weg. Ja, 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 ja. Ja, da gehn wir jetzt net aus, weil da will ich bloß zu. Ah, nein, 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 nein. Achtung, die Drehscheibe wird aktiviert. Ich weiß überhaupt net, was mir da deren. Ich renn einfach bloß rum. Die Drehscheibe wird aktiviert. Oh, saubere Lok. Ah, saubere Lok. Das passt. Das is recht. So, Hauptmann, lassen Sie mich einfach gehen. Kann ma da jetzt auch irgendwas Tolles tun? Ich renn jetzt einfach mal blind dem Tunnel da noch, der maximal schwarz is. Und schleich mich da irgendwo rum. Ohne zu wissen, wo ich mich hinschleich, weil ich sag ja nix. Artjom kann nix reden. Net. Jetzt hör zu. Wenn du hier rauskommst, werden wir so eine Scheiße nicht noch einmal dulden. Wer sind denn die? Lustiger Fliegermann mit Fliegerhut. Wie war Hallo auf Russisch gleich wieder? Pschierwa. Keine Ahnung. Was kann ich nur tun? Ein Mutant? Ein Telepath? Net mit dem Bredel! Die deutsche Synchro ist schon wieder so schlecht, dass das. Привет, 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 Jermak. Привет, сука, блядь. Oh, mein Gott. Wegen dir hat sie so geschrien. Lebendig. Du bist wegen ihr gekommen? Wer bist du? Also gut. Ich werde dir helfen. Endlich. Was ist das? Bin ich mal nützlich. Das nehmen wir mit. Okay, du bist überhaupt. Das Mädchen zum Verhör durch den Kommandeur in die Basis gebracht. Wer ist der Typ? Ich kann dich nicht zum Haupteingang bringen, da sind zu viele Wachen. Aber vielleicht. Привет, Jermak. Auf geht's, aber nicht zu hastig. Gut einmal, ich kenn die net. Herr Kick, vergelt's Gott für den Euro. Du bleibst besser im Schatten. Ich bleib besser im Schatten, das. Wir machen das so. Du machst heimlich das Licht aus, während ich sie ablenke. Heimlich, heimlich das Licht aus. Das sieht nämlich auch keiner, wenn auf einmal das Licht ausgeht. Das gspannt auch keiner. Das hat ja noch nie jemand gspannt. Was ist da? Das Licht aus. Da ist einfach das Licht aus. Und keiner gspannt's. Nein, nein, nein. Das ist ja. Wie, da ist auf einmal das Licht aus? Wo soll ich? Herr Oliver Alpha, du hast aktuell keine Masken auf, du kannst momentan keine. Bist ja wieder vernünftig geworden, Jermak. Merci dir, Oliver. Ich muss mich da vorbeischleichen. Ich weiß net, was wir mir da deren. Warum bin ich da? Wer sind die Leut? Ich weiß bloß, dass. Was ist jetzt passiert? So, da müssen wir durch, ey. Da müssen wir durch, ey. Der Flash Professional hat übrigens vorher geschrieben, what the fuck, Steuerung ist gehen und Shift ist hiehocke. Das weiß ich schon, in Counter-Strike ist es ursprünglich so, aber ich hab's mir in Counter-Strike und in Arma zuhören, also angewohnt. So, müssen wir durchgraben. Du musst ihn ausschalten. Kannst du das leise erledigen? Ob ich den ausschalten kann? So wie's Licht. Schleiche dich an einen Feind heran, um ihn lautlos auszuschalten. Okay. Also es gibt immer zwei Optionen in dem Spiel. Entweder durch und voll rumballern oder halt schleichi, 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 schleichi. Ah, Jermak. Ja, ja. Сука, блядь, блядь, блядь. Блядь. Ja, was jetzt? Auf geht's. Das is quasi jetzt das Schleich-Tutorial, so wie ich das versteh. Warte einen Moment. Aha, aha. Das ist doch... Er schaut hierher und wir müssen zu dieser Tür. Ah, das is wirklich ganz dumm. Er schaut hierher, wir müssen zu dieser Tür. Scheiße, aber. Versuch ihn abzulenken. Da liegt etwas Müll herum. Wo liegt etwas? Klasse. Und jetzt werfen. Ja, wohin denn? In die Trommel da vorn nei, oder was? Ich hoffe, die Geräusche lenken ihn ab. Gut gemacht. Ich seh noch net einmal, wer uns zuschaut. Seht ihr da irgendjemanden? Was redet denn der Typ? Der sauft doch! Geh durch, na los! Viel Glück. Also bis jetzt besteht das Spiel noch net aus recht viel, außer irgendwo im Dreck umeinander graben. Oh Gott, Anna schon wieder. Anna, hau ab! Hau ab! Geh weg! Ich mag dich net! Wer zum Teufel bist du? Suram, Suram! Ich kenn bloß Surimi! So. Mir schießt ma natürlich net. Han ja 100.000 Leit rundum. Ich woll. Na, net, na. Geh weg, na. Na, ich bin net der Artyom. Mein Name ist Señor Iglesias. Hat die Kugel abgefangen. Ernsthaft? More like Wrestling Move. Hey, sie hat mal was Guts gemacht. Sie hat mal was Guts gemacht. Idioten! Es herrscht Krieg. Ein Tod reicht euch wohl nicht, ihr Spacken. Das ist ein universeller Breitbandstörsender. Ein universeller Breitbandstörsender. Und das verzeih ich dir sofort, nachdem du mir das erste Mal fragst. Anna! Hast du das gehört? Erneut die Frage: Wer sind diese Leute? Wer sind... Verstehst du? Ja, ich hab immer recht. Ich bin Artyom, blöd. Da draußen ist nicht nur Russland. Da ist die ganze Welt. Oh mein Gott. Warum? Warum habt ihr Moskau vor der Welt versteckt und umgekehrt? Weil der Krieg noch nicht zu Ende ist und ihr verhaltet euch wie verdammte Kinder. Warum agiert denn ihr eigentlich immer wie ein Gorilla? Anna! Das macht mir ein bissel geil. Nicht schießen! Wer ist er? Er gehört zu mir, ich kenn den nicht! Frau, ich kenne ihn nicht! Ah. Gehört das dir? Haben die hier liegen gelassen. Gehört das dir? Steht da Artyom drauf! Wir müssen raus, bevor sie sich erholen. Was ist denn dieser Heiligenschein? Messer? Okay. Privet, Cermak. Wir werden jetzt immer alle grüßen mit Privet. Privet. Hierher, schnell! Auf geht's! Hierher, schnell! Was redet? Andrei Iwanowitsch Jermak, der Zugführer. Lauft jetzt! Andrei Iwanowitsch Jermak, der Zugführer. Was? Die kennen mich, also kann ich ohne Probleme dorthin. Andrei Iwanowitsch, warum hilfst du uns? Werde ich wohl später erzählen. Wer, ich kenn, was, ich bin maßlos überfordert, ich sag dir, das ist Vorsichtig. Artyom, ich sehe den Feind. Ich sehe den Feind. Wo? An der Mauer! Du saudepperte Mistnarsch! Sehe ich nicht viel. Vergiss deine Sichtbarkeitsanzeige nicht, Artyom. Die Lichtanzeige an deiner Uhr geht an, wenn du so hell beleuchtet bist, dass deine Feinde dich sehen können. Okay. Das heißt, wir können da rumstealthen, oder wie? Wir können da jemanden abstehen. Ja, dei super tolle Deckung, die kenn ich schon, Anna. So, was soll ma da jetzt genau machen? Wie soll das jetzt laufen? Magola, schöne Grüße aus Tirol. Vergelt's Gott für den Euro. Special Greets nach Tirol. Da schleichen wir uns jetzt einfach vorbei, schießen den wir wieder nicht. So, servus, ich schleich mi jetzt do hinten um, weil es wurscht is. Ich weiß überhaupt net, wo ich hin muss, aber des wird schon alles passen. So, do is einer, do is einer. Mir gehn mal links rum. Freilich gehn mir mal links rum. Ja, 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 ja. Was für Lichtanzeige eigentlich? Ich seh kä Lichtanzeige. Ah, do links unten, okay. Ich weiß zwar net, was es bedeit. Achtung, die Kommandozentrale wird vom Feind angegriffen. Was soll denn des? Schießt mei Aldi schon wieder umeinander. Warum? Unsere Kräfte sind auf der Stelle zu erschießen. Zivilpersonal hat bis auf Weiteres an Ort und Stelle zu bleiben. Ich schieß euch einfach in die Fresse. Ich weiß net, wo ich hin muss. Ich weiß net mehr, wo ich hin muss. Ich renn einfach in die Tür, des wird schon passen. So, des muss alles ein bissel schneller gehen. Was is des? Tabulator, neue Notiz. An das gesamte Personal der Spezialwache des Projekts Schild. Ich sag dir ganz ehrlich, es is mir sauber zu fett zum Lesen. Weiter geht's. Du kannst die Maske abnehmen, Artjom. Jetzt müssen wir Yermak finden. Ah, G oben bleiben, kann man die Maske abnehmen. Ich weiß net warum und ich weiß net wozu, aber des is mir scheißegal. Was is des do? Was is des do? Na! Wieso soll ich denn des tun? Ich versteh die Frage net. Wieso liegt do einfach dieselbe Pistol nochmal? Ich weiß net, is mir wurscht. Weiter geht's. Weiter geht's. Wo denn? Ja, lass mir erst einmal nach, weil's wurscht is, oder was? Ich hab kä Mun! Und kä Masken! Gehn mir lieber wieder rein, damit nix passiert. So, keine Ahnung, was jetzt do passiert is. Und keine Ahnung, was des do für ein Kas is. Gibt's do was? Ja, gibt's do was? Munition, ja. Okay. Okay. Ja, ich schieß einfach lieber in Gesichter. Ich lenke sie ab, während du näher. Na du, Frau, du lenkst überhaupt keinen ab. Is der jetzt hie oder steht der wieder auf? Du musst die Leiter vor uns hinunterklettern. Sei aber vorsichtig. Ich hab doch keine Ahnung, was mir do deren. Mit dem Zug abhauen. Anna, was is der Plan? Informiere mich! Was zum Teufel machst du? Ich glaub, der hat mich gesehen. Bin mir net sicher. Ich bin mir net sicher, ob mich der gesehen hat. Ich bin mir einfach net sicher, ob mich der gesehen hat. Gruppe D zum Generatorraum verlegen. Wie Gruppe D zum Generatorraum verlegen? Wie wär's mit Arschlecken? Ja, schießt mir einfach in die Fresse, is ja wurscht. Schießt mir einfach in die Fresse, is ja egal. Ah, noch mehr oder weniger. Mei Aldi sagt, alles klar. Da is zugesperrt. Also keine Ahnung, ich bin mir net sicher, was mir do deren. Ich bin mir net sicher, ich weiß net, was mir do deren. Was bin ich froh, euch hier zu sehen. Ja, ich bin auch froh, dich zu sehen. Ich kenn dich net. Is mir aber auch scheißegal. Was? Und sie steht hinterm Zug und schaut dumm! In Ordnung, wir haben nicht viel Zeit. Die sind bald zurück. Ich gehe zur Lok. Sie müsste jetzt bereit sein. Geh da hoch und schalte den Mechanismus für die Drehscheibe ein. Also mir versuchen auf alle Fälle abzuhauen mit der Lok. Sonst ist ganz schnell die ganze Bahn hinter uns her. Noch mehr Wachen, schnapp sie dir! Geh um mich! Ja, Leute, ich hab aber halt leider Gottes kä Munition! Was soll ich denn machen? Des Spiel is auch so finster, dass ich nix seh. Nichts! Los, Artyom, wir haben keine Zeit. Ja, los, Artyom, wir haben keine Zeit. Ich hab aber auch nix zum Schießen. Also was soll ich da machen? Was soll ich tun? Artjom, wir haben keine Zeit. Schalte sie ein. Was soll ich denn einschalten? Was, wo? Kannst doch net selber draufdrücken, du saudepperts Mistviech! Und jetzt halt? Alarm! Alle Gruppen zum Hangar! Wo denn? Scheiße, die klauen unsere verdammten Zug! Wieso net glei so? Wieso net glei in d Fassel einiballern? Loslassen, Artjom! Jo, schon loslassen. Das war heftig. Für diesen Spruch ist immer Zeit. Kurz vorm Verbrenner, aber das war heftig. Die Plattform hat einen Handbetrieb. Es ist schwer, sie Artjom! Okay, gut zum Wissen, dass die alle bloß einen Schuss aushalten. Noch mehr Wachen, schnapp sie dir! Noch mehr Wachen, wo denn? Ich kann keine Wachen sehen! Mister Mega TV, vergelt's Gott für den Euro. An die anderen Teilen warf der Effekt Taschenlampen, Taschenlampen. Oh, Taschenlampen haben wir, stimmt. Das haben sie ja am Anfang schon. Was soll ich da denn helfen? Ich werde hier zu wenig geführt. Ich weiß nicht, was da passiert. Ein bisschen. Was ist der Plan? Ich seh nix. Meine Frau labert nur Scheiße. Wir versuchen mal, mit dem Zug abzuhauen. Mit einem völlig Fremden. Ja, jetzt dandelt net umeinander, jetzt tu hin. Ja. Ja. Kommt her, schnell! Wir wollen das Tor rein! Es ist so laut. Setzt die Masken auf, die Dichtungen könnten beschädigt sein. Es ist so laut. Wir haben es geschafft. Ja. Was denn jetzt wieder? Weil die Alte ihr Goschen net halten kann. Wir haben es geschafft. Verstanden, Basis. Ende. Also gut, erschießen Sie die beiden. Und was den Zugführer betrifft. Was soll das heißen, erschießen Sie die beiden? Widersprechen Sie mir nicht, Soldat! Tun Sie es nicht! Der Oberst wird Ihnen was husten. Na, net beide, nur die Alte. Net beide erschießen. Nur die Alte. Leute, wir sind's! Helft uns! Anna, was zum Teufel? Leute, was macht ihr hier? Das kommt jetzt näher. Herr Oberst, das bedeutet Kriegsgericht für Sie alle. Also gut, alle herhören. Seid still. Ich fasse es nicht. Kein bisschen. Scheiße. Also ist es wahr? Du arbeitest für sie? Sei still! Wie seid ihr hierher gekommen? Ach, egal. Ihr habt ja keine Ahnung, was ihr angerichtet habt. Wir haben keine Wahl mehr. Die Hanse kann das nicht tatenlos hinnehmen. Die Beobachter werden das nicht zulassen. Nein, ich bin nicht still. Ja, das hab ich auch schon mitgekriegt. Dass du nicht still bist, Alter. Alter. Dort in dem Graben, das sind Menschen. Aus anderen Städten. Tot. Alle Mann die Klappe halten! Kann net, ich wollt grad sagen, kann da mal jeder jetzt sein Maul halten, ich check überhaupt net, was überhaupt los ist. Opa, wie sieht die Strecke aus? Die Strecke ist okay, zumindest bis zur 100-Kilometer-Markierung. Gibt's in der Nähe eine sichere Stelle zum Halten? Natürlich, wir müssen uns allerdings beeilen. Sie haben den Kampfzug gerufen. Also gut, meine Herren. Artjom und Anna haben gerade ein großes Chaos angerichtet. Sie können nicht mehr nach Moskau zurück. Das Kriegsrecht dort bedeutet die Todesstrafe. Jedenfalls muss ich sie aus der Stadt bringen, bis der Ärger verraucht ist. Aber ihr solltet alle bleiben. Hören Sie, Herr Major? Meine Leute haben nichts mit diesem Missverständnis am Störsender zu tun. Also ich werde für sie kämpfen. Keine Frage. Natürlich. Artjom, Anna, Sie gehören zu uns. Der Orden lässt niemanden zurück. Wenn nicht wir, wer dann? Also gut, Spartaner. Werft die da über Bord und dann Volldampf voraus. Padre, what the fuck is going on here? Das ist schlimmer als der Twitch- und YouTube-Chat zusammen. Bin genau so fühle ich mich auch. Ich bin so froh, dass die Jungs uns unterstützt haben. Was geht's denn? Hat mein Vater ihnen aber auch nichts darüber gesagt. Du redst zu viel sinnlosen Scheiß, Weiberleit! Und geglaubt, die Welt sei im Krieg komplett verbrannt. Und sie ist quasi nicht komplett verbrannt. Aber sie haben Moskau einfach nur mit diesen Störsendern umstellt und wir haben nichts bemerkt. Wie genial von ihnen. Da ist der Plot-Twist begraben. Sprich, wir waren immer in der Metro. Es war, the cake is a lie. So kann man's sagen. Während du an der Oberfläche verstrahlt wurdest, hat mein Vater einfach weitergelogen. Er hat dich belogen und mich. Er hat alle belogen. Was? Verdammt, sie haben uns eingeholt. Halten Sie die Lok sofort an und kommen Sie mit erhobenen Händen raus. So viel Schießen nimmer. Das war nur eine Warnung. Wenn Sie nicht Folge leisten, werden Sie erschossen. Verdammt, das nenne ich mal eine Panzerung. Nun, Sable, bist du jetzt zufrieden? Ist es das, was du dir erhofft hattest? Warum sollte es sein? Die deutsche Synchro schon wieder. Ich wollt grad sagen, Schnauze halten, rumballern. Die letzte Warnung. Halten Sie sofort die Lok an. Oh, Mist. Bist du in Ordnung? Ja, nur ein Kratzer. Was wollt er denn jetzt da? Ihm zwischen die Füße graben, oder was? Unsere Bremsen sind in keinem guten Zustand. Mister Wake, ich hab eigentlich nur drei halbe Intus, aber ich check absolut überhaupt. Ja, mir geht's ähnlich. Endlich etwas Vernunft! Jetzt bis zum Halt weiterbremsen! Granaten werden Ihren Lack kaum ankratzen, also? Wie wäre es mit einer Lampe von nicht genug Sprengstoff? Es sei denn, wir stecken alle. Das ist so, einigermaßen kann ich's mir schon zusammenreimen, was da grad passiert. Aber es ist entweder schwierig nachzuvollziehen, weil die labern so viel. Warum Artyom? Weil er schuld ist und es wieder hinbiegen muss. Артём schuld, нет, блядь. Sobald wir langsamer sind. Ich werde sie derweil ablenken. Aber so 100 Prozent, ich kenn die ganzen Leit ja gar nicht. Sind Sie das, Jakob? Ja, also lassen Sie den Scheiß schneller. Sie können nirgends hin. Was tust denn jetzt wieder für einen verrückten Scheiß? Hier schon. Auf einen anderen Zug umspringen, ja, tolle Idee. Tolle Idee. Heraus, bis die Aufregung nachlässt. Und ihr habt einfach das Feuer eröffnet. Lasst ihr uns gehen, wenn wir anhalten? Ich muss Sie verhaften und vor Gericht bringen. Ihnen sind die Anklagepunkte bewusst, nicht wahr? Fahnenflucht, Hochverrat. Soll das ein verdammter Scherz sein? Ich? Ein Verräter? Sagen Sie mir, was hatten Sie mit dem Zug vor, hä? So eine Sprinttour? Nein, darauf gibt es nur eine Minga TV, also ich komm mit. Ja, ich bin mir nicht, ich nicht. Was haben wir da alles? Wo muss ich denn hin? Es wird nicht einmal eine Gerichtsverhandlung geben. Lassen Sie die Scheiße. Was haben Sie da? Karten? Verteidigungspläne? Wollen Sie sich in Ihrem Leben einen Ruhestand am Meer erkaufen? Sie verdammter Krüppel! Pläne? Hochverrat? Was ist das alles? Seit Jahren haben wir euch geholfen, ohne Was reden denn die? Ich sitz einfach nur da, was soll denn das? Ich bin auf einem anderen Zug, was ist das? Sie haben uns vernichtet und Sie? Ich bin mein ganzes Leben Soldat gewesen. Das interessiert mich nicht! Meinem Volk und meinem Land gewidmet. Aber ich spring jetzt aus dem Zug aus, weil mir alles scheißegal ist. Spring! Artyom, spring! Lass dein Funkgerät an, Artyom. Augen und Ohren muss ich sein. Für wen? Ich weiß nicht, wer ihr seid. Ich weiß nicht, wem der Zug gehört. Ich weiß nicht, wo wir hinfahren. Ich weiß nicht, was ich da tun soll. Sie werden versuchen, dir Zeit zu verschaffen und Feuerschutz zu geben, wenn sie anfangen zu schießen. Aber du verstehst schon, das solltest du besser leise. Ich bin mir nicht sicher, ob das das richtige Spiel zum Streamen ist. Ich sag's euch, wie's ist. Und jetzt? Kann ich jetzt da irgendwo hin? Da, hier gibt's nix. Da ist ein Schrottbuggy. Da ist ein Buggy. Die haben zwei PUBG gespielt, glaub ich. Wo? Was? Wo? Wo soll ich hin? Sag mir, was ich tun soll. Was ist das hier? Möchtest du mich verarschen? Ah, da kann man raus. Minga TV! Hab die ersten zwei Teile spielen müssen, dir fehlt noch viel Wissen. So, das war jetzt aber mein letzter. Wer ist denn hier? Es ist ja gut so, ist gut so. Das hab ich mir fast gedacht. Wenn einmal eine ruhigere Minute wär, dann tät ich gerne mal rekonstruieren, was da überhaupt passiert ist. Ja? Da wird aber die ganze Zeit bloß, ja, ziehen auße, ziehen auße, mit Q oder mit E? Mit Q, abgestochen wieder. Dann haben wir gleich lange in der Hand, habe die Ehre. So, Wiederschauen. So, schleichen oder ballern? Ich bin erstmal, wir schleichen, okay? Verdammt, ich hatte irgendwie gehofft, dass es nicht dazu kommt. Weißt du das nicht? Irgendwelche Arschlöcher haben unsere Lok geklaut und fliehen jetzt aus Moskau. Also verfolgen wir sie. Sind die verrückt? Fliehen? Wohin? Hier gibt es doch gar nichts. Was ist denn? Ich ergebe mich, ich ergebe mich! Du, is mir scheißegal, was du tust! Abgstochen wirst! Du Penner! So. Mein Ding is voll, mein Inventar is voll. Ich brauch kein Inventar. Ich bin Artjom. Wir kommen näher. Einheit 13 in Bereitschaft. Schleichen wir uns einfach vorbei. Die Zeit ist rum, Oberst Miller. Ruhig, wir werden langsamer. Aber die Bremsen von diesem Ding sind hinüber. Es is alles so finster. Und die reden so viel. Die reden so viel. Ich tät so gern nach links schauen. Aber ich kann nicht. Ich zähle bis drei. Ich zähl bis minus 16. Was soll ich machen? Filter wechseln. Die Filter wechseln. Artjom, beeil dich! Die Hölle ist ernst! Sofort bremsen! Stopp, ihr Arschlöcher! Die Bremsen funktionieren wieder. Wegen gottverdammter Mistkerl! Wir hätten sie auf der Stelle erschießen sollen! Und was ist jetzt? Befehl, mich lebendig zu fangen? Streichen Sie den Befehl zur lebendigen Gefangennahme! Achtung! Feindlicher Zug! Du Arschloch! Jetzt hast du es geschafft! Du, deine Lakaien, deine Tochter, ihr werdet alle nicht... Hey, gibt's da mal einen Moment, wo keiner labert? Eine Kugel für jeden von euch! Dich erschieße ich persönlich! Geh nicht mehr! Du verdammter Krotze! Vergesst die sichtbaren Ziele! Macht Schweizer Käse! Feuer frei! Artjom, na los! Wir reißen uns noch in Stücke! Seid ihr Arschlöcher eingeschlafen? Sie sind bereits hier! Wenn sie die Lok erreichen, erschieße ich euch... Nicht schießen! Nicht schießen! Ich bin nur im Reitsack. Ich gehöre nicht hierher. Ja, was tust du jetzt? Springst du ins Feuer rein, oder was? Was tun wir hier? Was passiert hier? Metro, enttäusch mich nicht! Artyom ist brutaler Motherfucker. Блять. Gasmaskenmann. Ja! Ich weiß nicht, was wir mir jetzt da getan haben. Keine Ahnung. Irgendwelche Leute erschossen auf irgendeinem Zug. Und jetzt haben wir in die Luft gesprengt. Gute Idee, währenddessen wir mir daneben herfahren. Oh mein Gott, Artyom, Gott sei Dank geht es dir gut. Gott, sie schon wieder. Können wir nicht ein bissel Drama aufbauen und dass meine Frau stirbt? Geht das nicht? Was soll ich jetzt machen? Schau mich nicht so dumm an! Jetzt sind wir nicht nur Verräter, sondern auch noch waschechte Saboteure. Gratulation? Muss ich jetzt sagen, Gratulation? Ist das gut? Ist das schlecht? Ist das geht so? Von Moskau entfernt angehalten, um unsere Geigerzähler Laber, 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 laber. Erstaunlicherweise sind sie alle im grünen Bereich. Als hätten sie sich gegen uns verschworen. Trotzdem beeindruckt mich diese Nachricht nicht besonders. Die anderen sind ganz verwirrt, was sie nun tun sollen, aber ich warte nur auf Antworten und hoffe, dass der Kommandant, dem ich bis vor kurzem ausdrücklich vertraut hatte, sehr überzeugende Erklärungen hat. Okay, also, um das einmal ganz kurz zusammenzufassen, was jetzt grad passiert ist. Atomkrieg. Menschheit, in Russland hauptsächlich, spielt ja da, wohnt in der Metro, in der U-Bahn. Okay? Fucking, ich weiß nicht, wie ich das zusammenfassen soll, was da jetzt passiert ist. Fucking Artyom, Artyom, ma, ich Artyom. Wonne, Metro, Okay, das is koa russischer Dialekt, aber das is mir jetzt egal. Hab dro glaubt, dass irgendwo noch Menschen leben draußen. Ich hab da rumgefunkt. Ja, hallo, hallo, Artyom hier, блядь. Ich möchte разбить. Und er sagt, da gibt's noch wen. Alle anderen sagen, da gibt's koan. Dann haben wir rausgefunden, dass die quasi um Moskau rundrum, um die Metro rundrum, lauter so Störsender platziert haben, damit jeder meint, ja, da ist alles kaputt. Hier ist alles kaputt. Сука, блядь. Kaputt. Ты нахуй, блядь. Und dann haben wir jetzt quasi und meine Kumpadren, meine Kumpels und so, haben jetzt Verräter, die sind ja meine Freunde offensichtlich. Ich kenn koa Sau net. Wahrscheinlich hätt ich da die alten Teile spielen müssen. Oder net vor 10 Jahren und länger spielen müssen, weil davon weiß ich nichts mehr, sag ich auch ganz ehrlich. Und ich hab net alle gespielt. Und ja, dann haben wir den Zug geklaut. Und sind wir 100 Kilometer weggefahren. So. Okay? Wer han die Besen da? Wer han die besen Leit? Ist es diese Art Regierung in der Metro? Das weiß ich nimmer. Das ist keine Ahnung. Aber wahrscheinlich. So. Und wir haben jetzt, man sieht natürlich keinen Mauszeiger nicht da, wir haben da jetzt in Mokba, Mokba, weiß ich nicht, das heißt wahrscheinlich Moskau auf Russisch, keine Ahnung, kann keine kyrillischen Zeichen nicht lesen. 108 Kilometer weiter heißt's Jugdbliobotknaitsk. Okay, und da sind wir jetzt offensichtlich. Also, anders kann ich das jetzt nicht verstehen. Das, was mich ein bissel stört, ist, also die Story an sich ist ja ganz cool. Es ist ganz cool. Netter Plot-Twist am Anfang. Fuck, das hat nie gestimmt, dass es keine Menschheit mehr außerhalb gibt. Aber da wird nur geredet. Wir sind an einem kritischen Punkt angekommen. Und wir alle fragen uns einfach, wie es jetzt weitergehen soll. Ja, das dachte ich mir fast. Und wieder labern. Laber, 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 laber. Schnatter, schnatter, schnatter. Oh Gott, sie schon wieder. Hast du mal nachgeschaut? Ja, alles im grünen Bereich. Hab's zweimal überprüft. Stepans Zähler zeigt auch grün. Wir brauchen hier keine Masken. Also, haben sie die Wahrheit gesagt? Wer hat die Wahrheit gesagt? Warum antwortest du nicht? Wer waren diese Leute, die uns umbringen wollten? Warum sollten sie auf dich, den Kommandeur des Ordens, schießen? Erklär uns das wenigstens, das schuldest du uns. Na ja, dann kann ich die Bombe auch genauso gut gleich platzen lassen. Der Krieg ist nicht vorbei. Was soll das heißen, er ist nicht vorbei? Ja, lass ausreden. Die meisten Städte wurden zerstört. Der Rest des Landes ist vermutlich unter feindlicher Besatzung. Um Atomangriffe gegen uns zu vermeiden, hat das Kommando die einzige Möglichkeit gewählt: Sich totstellen. Die wissen quasi nix davon, dass wir in der Metro sitzen. Sehe ich das richtig? Schildsystem aufgebaut. Ein Netzwerk aus Störsendern, das Moskau und die Vororte abschirmt. Damit ein paar Hobbyfunker mit ihrem Gewinsel keine weiteren Bomben provozieren. Artyom hat gefunkt. Nix gefunden, nix. Von den hier Anwesenden ausgeschaltet. Hättest du das nicht vorher sagen können? Zum Beispiel, bevor Artyom mit dem Funkgerät nach draußen ging und all die Strahlung abbekam? Nein, ich wurde erst vor einem Jahr ins Bild gesetzt. Unter der Prämisse, sprichst du, stirbst du. Ja, alles gut. Alles perfekt. Eine Wetterstation zu sichern. Herr Oberst, bei allem Respekt, wenn wir nicht zurück können, sollten wir vielleicht nach vorne blicken? Ich habe da eine Idee, aber Artyom, anstatt mit dieser stummen Missbilligung weiterzumachen, solltest du lieber die Funkfrequenzen überprüfen. Wir müssten jetzt außerhalb des Bereichs der Störgeräte sein. Also probier es mal. Suche nach Funksprüchen von der Arche. Verstehst du jetzt, warum wir in den Augen des Kommandos Verräter sind? Wir haben einen Störsender ausgemacht. Artyom macht Funk. Jetzt. Zerstört und sind aus Moskau geflüchtet. Wer braucht schon eine Verhandlung, wenn der Fall so klar ist? Es gibt jetzt kein Zurück mehr. Was bedeutet Muss ich jetzt da rumdrehen? Artyom kann nicht funken. Kommando? Wovon redest du denn da? Warum da reden so viel Leute? Was ist das? Warte einen Moment, was war das? Hört mal alle her. Padre! Kimmen mir bitte drüber reden, dass der eine einfach Idiot ist? Wo soll diese Nummer sein? Ja, ja, ja. Wenn die mal 's Maul halten daten, dann ja. Der Berg Yamantau. Die Route von hier sollte also etwa so verlaufen. Das ist unser Ziel. Und ist es das, was du im Sinn hattest? Ja! Das Projekt Arche ist eine ganze Stadt im Untergrund. Riesige Lager, Maschinen, die besten Experten. Es ist das Hauptquartier des Oberbefehlshabers. Alle Führungskräfte des Landes sind dort. Sie haben bereits mit dem Wiederaufbau begonnen. Wir werden ihnen sagen, dass Moskau noch lebt. Es war nicht alles umsonst. Alles wird sich ändern. Alles, verstehst du? Ein neues Leben beginnt. Für alle Überlebenden des Kriegs. Wahnsinn, gibt es dort alleinstehende Frauen? Gut reagiert. Ich finde, der Moment schreit geradezu nach: Schenk ein, Damir. Was soll ich einschenken, Herr Oberst? Das Zeug, das in deiner Feldflasche herumschwappt. Wodka, Miller, Wodka, блять! Das? Ah, für einen Moment dachte ich, meine Ohren täuschen mich. Die Reise zum Ural ist nicht gerade kurz. Daher sollten wir es uns wohl gemütlich machen. Ja, jetzt sauf und halt die Fresse, du Mongo! Sollen wir diesem Schrotthaufen einen Namen geben? Hä? Wird aber auch Zeit. Ja, nenna, nenna, Zenzi, was weiß denn ich? Zur Hölle. Beelzebub. Noch besser. Ach, komm schon. Wie wäre es mit Aurora? Wie wär's mal mit Fresse halten? Dieser Kreuzer, ihr wisst schon was. Schon besser. Nicht schlecht. Gefällt mir. Ein schöner Name. Klingt ganz gut. Aber was für ein... Also, möchtest du mich verarschen? Ja, sag ich dir später. Dann ist das wohl beschlossen. Trinken wir auf die Aurora! Hey, Mister Böser Gott, vergelt's Gott für den Euro. Hey, Artyom, lass uns mal einen Blick auf die Karte werfen. In Ordnung. Eine Runde hatten wir. Das sollte reichen. Yermak, Volldampf voraus! Jawohl! Volldampf voraus! Kann da eine Sekunde mal jemand sein Maul halten? Egal, wir fahren dorthin. Egal, wir fahren dorthin. Für was hältst du mich da? Es interessiert mich nicht. Wie geht's dir, Aljoscha? Setze deine Reise fort oder erkunde weiterhin den Zug. Weiter! Ich mag im Zug nix, ich mag nix mehr hören und ich... Ja, Kruzifix, Alter, ich lass mir schon was eigehen. Ganz, ganz ehrlich, ich lass mir schon was eigehen. Luft an der Oberfläche unglaublich frisch und berauschend. Aber das war es nicht, was unsere Weiß ich nicht, was Euphorie angefeuert hat. Mister Dampf Express, vergelt's für bla bla bla, Mister Freeman, Rush B, Zucker Bliert, still better voice over than Half-Life 2. Ja, das mag sein. Also ganz ehrlich, bis jetzt nervt mir das Spiel eigentlich nur. Noch das Oberkommando des Militärs überlebt haben. Und jetzt stellt sich heraus, dass es sie noch gibt. Wo waren sie, während wir uns in der Metro gegenseitig bei lebendigem Leibe gefressen haben? Sobald wir Yamantau erreichen, werden wir ihnen eine Menge Fragen zu stellen haben, sofern wir dort ankommen. Laut Herr Ringelstädter, ja, ich kenn den noch, vergelt's Gott für den Zwickel. des Feindes und wir werden uns zu unserem Ziel durchkämpfen müssen. Ein kleines Team gegen eine Besatzungsmacht. Wie stehen die Chancen, dass wir gewinnen? Dass wir Antworten bekommen? Ich sag's euch, Leute, bis jetzt sitz ich da und denk mir wirklich, Kruzifix, die Scheiße nervt mich eigentlich nur. Also das ist eigentlich genau das, was ich nicht haben wollt. Ich fürchte, bis jetzt ist das kein Spiel für den Stream, okay? Zefix. Ich mag wetten, jetzt kommt der Ladebildschirm und dann wird wieder weitergelabert. Ich mag das, ja, ich liebe das, wenn ich selber das Spiel intensiv spiele, in diese Welt eintauche. Aber für einen Stream, glaube ich, bin ich mir nicht sicher, ob wir das am nächsten Montag weiterspielen. Muss ich mir was anderes suchen. Hast du dir schon was abgefroren, Und wieder geht's weiter. Diese schlechte deutsche Synchro. Was glaubst du, wie hoch unsere Chancen stehen, Yamantau lebend zu erreichen? Das ist das Einzige, woran mein Vater denkt. Wie ihm vergeben werden könnte, wie er in die Metro und in sein altes Leben zurückkommt. Das Leben, vor dem du immer weggelaufen bist. Der Gedanke daran. Ohne Scheiß jetzt, stellt sie sich jetzt da wieder hin und labert mich wieder voll mit ihrer Drecksscheiße. Es interessiert mich nicht! Hinter dem sich womöglich unser neues Leben verbirgt. Übrigens müssten wir bald an der Brücke ankommen. Verdammt! Time to Mine, do host schun recht. Ich hab überhaupt nix gege die Story. Ich hab do kaa Problem damit. Ich hab bloß net damit gerechnet, dass permanent geredt wird. Nur Rede, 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 Laber, Laber, Laber. So, passiert jetzt mal was. Schüsse! Vier Personen auf einer Draisine! Alle Mann auf dem Führerstand melden! Beeilung! Was is jetzt? Vier Mann auf einer Draisine. Hallo. Artyom, du solltest besser zum Führerstand gehen. Ich geh zum Führerstand. Mister Gentleman, vergelt's Gott für den Fünfer! So geil, wie sie die IA sich die NPCs immer gegenseitig unterbrechen. Bei Dialoge net drauf achten, dass die deutsche Tonspur noch net fertig is. Ich spiel irgendwann einmal Borderlands, das is geiler zum Streamer. Die hatten nur Lumpen an. Nur ein paar alte Säcke. Alte Säcke, hm? Das war nur ein Außenposten. Hätte jeder sein können, sogar Frauen und Kinder. Glauben Sie wirklich, dass wir sie gefunden haben, Oberst? Tja, sicher können wir nicht sein. Ich dachte, wir würden viel früher auf sie treffen. Diese Draisine ist unterwegs zur Brücke. Da gibt es Befestigungen. Das sieht friedlich aus. Ein Dorf mit Kirche auf dem Wasser. Wir brauchen Informationen. Hier, Artyom. Ich habe auf der Karte eine Stelle markiert. Begib dich dorthin und finde alles über die Brücke heraus. Ein Gefangener wäre ideal. Anna, du gibst ihm Feuerschutz. Jawohl. Kann ich auch mit Artyom gehen, zur Unterstützung? Nein. Bis wir unsere Lage kennen, entfernst du dich keinen Schritt von der Aurora. Die beiden kommen sehr gut alleine klar. Jermak, wie lange brauchst du, um die Aurora wieder zum Laufen zu bringen? Das weiß ich noch nicht. Ich muss mir die Zylinder ansehen. Aber einen Tag mindestens. Ich verstehe. Dann an die Arbeit. Spartaner, macht die Aurora bereit für die Verteidigung. Stepan, Damir, sichert den Umkreis. Jawohl. Du kundschaftest die unmittelbare Umgebung. Idiot. Na, heit net. Heit net. Bitte, Mister Pump. Vergelt's Gott für den Zehner, aber heit net. Also Alfeins, bist jetzt echt guat, sei du denne doch amal a Vorbild beim Fotzen holden. Spül immer weiter und aus, fertig, Chef hat gesprochen. So, jetzt, wenn die da einmal 4 Sekunden einen Fotzen halten, vergelt's Gott für den Zehner, Mister Pump. Net falsch verstehen. Na, sie kann ihr dummes Maul net halten. Sie kann ihr Maul net halten! Frau! Wo liegt der scheiß Notizblock? Da liegt er! Is mir scheißegal! Ich hab kaa Problem damit, dass das Spiel so storylastig is, mir da viel verzählt wird, et cetera, et cetera. Aber sowas hab ich für den Stream net vorgesehen. Okay? Darum, mit M kann ich auf die Karten schauen. Okay. Is ja alles ziemlich geil gemacht. Bin ja relativ begeistert davon. Grafik geil, et cetera. Ich hab voll Bock auf so viel Story. Aber ganz ehrlich, im Stream, wenn so viel gelabert wird in dem Spiel drin, dann krieg ich einen Schlaganfall. Und ihr, beziehungsweise die meisten von euch, ganz genauso. So, weg mit dem Scheißdreck. So, dann, wir müssen auf alle Fälle, müssen wir wahrscheinlich, was ist mit dir da? Geh weg. Auf geht's, Artyom. Muss ich jetzt da mit dir umeinander rennen, oder was? Artyom, vergiss deinen Rucksack nicht. Ein ganz neues Modell, eine tragbare Werkstatt sozusagen. Eine tragbare Werkstatt. Das Handbuch ist da schon drin. Materialien drin. Du musst dir also selbst welche suchen. Craften muss ich. Lass uns aufbrechen, Artyom. Ja, geh halt dann einmal endlich zu, halt weniger schmatzen, mehr gehen. Das war aber eine klapprige Halte Tabulator gedrückt, um eine Waffe auszuwählen. Und die Typen, tja, die sahen so gar nicht nach Soldaten aus. Nur alte Männer. Seid bloß vorsichtig da draußen. Denkt daran, ein Großteil des Landes wurde zerstört oder besetzt. Wo genau müssen wir da jetzt hin? Müssen wir quasi in diese Richtung. Da umme müssen wir irgendwo. Die Frage ist, was tun wir da? Da waren doch Leute auf einer Draisine. Wir müssen sie ziemlich eingeschüchtert haben. Vielleicht arbeiten sie für den Feind, sind versklavt oder Wo ist denn sie jetzt hin? Hallo? Hallo, wo? Ah, das war klasse. Hallo? Spiel macht mich fertig. Artyom, du bist zu weit weg. Wie, was? Wo, wo, wo? Hallo? Hallo? Da ist auf alle Fälle ein komisches Ratzenviech. Hallo? Frau? Frau wo? Frau? Wie bitte? Vor en halben Zentimeter rutsche im Berg. Wo is denn die? Wo is denn die? Willst du stehen bleiben? Dann tat ich halt net davonlaufen, du dämlichst. Wo is sie? Wo is sie hin? Ich seh's net. Ich seh's nimmer. Sie is verschollen. Sie is einfach, weiß ich net. Ich glaub, sie hat en Rückwärtssalto gemacht, hat sich das Gnack gebrochen. Keine Ahnung. Corny! Smoke on the Water. Dum, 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 dum. Dum, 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 dum. Was hat mich jetzt? Welcher Strommast? Den Strommast? Ich hab doch keine Ahnung. Jetzt bin ich wieder da. Ich krieg en Vogel. Eder van der Horn, Birgit, beruhig dich und trink dein, wo, leck. Was, das bringt nix, es wird besser mit dem Reden, wennst in den freien Teil kommst. Ich hoffe. Aber bis jetzt merk ich da noch nix davon, weil die hat die ganze Zeit ihr Goschen auf. Die ganze Zeit. Aber ich muss doch mei Goschen auf haben. So. Strommast. Wennst mich fragst, is das ein scheiß Strommast. Wo ist sie? Wo ist die Frau? Frau! Hallo! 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 Bist du da? Was ist das? Was zum Trinken? Okay, was ist das? Anna, da ein Hase. Wie ein Hase? Wo? Wo ist denn die Alte? Wo ist denn die Alte? Ich sehe hier keinen Strommast. Ich sag das ganz ehrlich, innerlich bin ich ziemlich genervt und ziemlich lästig. Deswegen weiß ich net, wie lang dass wir heut noch streamen. Ich sag's euch, wie es ist. Ich sag's euch, wie es ist. Was ist da vorn? Eine Fackel. Wieso brennt da irgendwo in der Pampa eine Fackel? Warum? Wo ist meine Alte? Und warum und weshalb und überhaupt? Oh shit. Vielleicht hätt ich net schießen sollen. Hätt ich vielleicht net schießen sollen. Ducken wir uns einmal lieber. Ducken wir uns einmal lieber. Ducken ist gut. Ducken ist gut für uns. Ist gesund für uns. Da passiert uns weniger. Es ist alles net so schlimm. So. In die Letten darf man net einspringen, das haben wir schon gespannt. Letten ist nix für uns. Nein, nein, nix Letten. Chips letten. Kennt jemand Chips letten? Was kannst du? Kannst du was? Okay, ich hab offensichtlich einen Schraubenschlüssel und Schrottteile gefunden. Was haben wir da? Flüssigkeiten, wie auch immer, überall liegt Schrott rum. Ah, kann man aufmachen, kann man aufmachen. Was ist da drin? Auch wieder Schrott und Flüssigkeiten, okay. Haben wir irgendwo sowas wie ein Inventar? Wenn wir auf I draufbleiben, haben wir einen Rucksack. Wunderbar. Wunderbar. Was haben wir da? Unsere Waffen. Was ist das da? Wir haben auf alle Fälle, das sind Medikits, Medipacks, da können wir Sachen zlegen. Okay, es gibt offensichtlich Flüssigkeiten und irgendwie Schrottteile. Brauchen wir jetzt nicht. Ich tät gern meine Alte finden, die irgendwo rumhockt und irgendeinen Scheiß labert, von wegen, ich wart am Strommast, dann. Hoppla, runnergefallen. Aber sie wart net beim Strommast. Warum? Weil's nix kann außer labern. Birger auf der Suche nach der Frau. Schaut ungefähr so aus wie in echt. Mir dürfen offensichtlich auch net oft runnerfallen irgendwo. Ist offensichtlich auch ganz wichtig. So schaut's ungefähr auch bei mir daheim aus. Das ist, glaub ich, die Wohnung vom Drachenlord. Schlechter Witz. Entschuldigung, Herr Drache. Was haben wir da? Da können wir eigentlich einmal. Gibt's da was? Nein. Wo ist denn die Alte hin? Kann mir irgendjemand sagen, wo die Alte ist? Da war ich doch vorher grad drin, du dummes Arschloch! Anscheinend das bevorzugte Fortbewegungsmittel hier. In Ordnung, Artyom. Ich klettere da hoch, während du das Boot nimmst und zur Kirche ruderst. Okay. Ich rufe dich, wenn ich soweit bin. Boot. Boot, Kirche. Wo? Wo ist Boot? Wo ist da ein Boot? Da ist ein Boot. Okay. Rudern kriegen wir hin. Rudern, tolle Sache. Bodeln. Voll, mit E kannst du aus dem Boot aussteigen. Okay. Tust du mal ein bissel rudern. Jawohl, was ist das da für fettes Viech? Was sind das da für fette Viecher? Was ist das? Ah, was ist das? Nicht gut. Ja, rudert man mal im Kreis. Aber ein bissel, oh, hey, hey, Vogel, hallo. Ich hab eigentlich damit gerechnet, dass das Vogel 14 Augen hat. Hat's nicht. Aber er scheint seine Basics zu chillen. So, einmal im Kreis rudern. Ruder, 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 ruder. So, wunderbar. So, Rudern ken mer also. Herr Desoldering Pump. Kennst du eigentlich Herrn Axel 5? Ja, natürlich. Wer kennt den guten Mann nicht? Herr Wake, vergelt's Gott für dein Zwickel. Gönn der a Gustl, bevor dass dann Schlaganfall. Ja, da stirb ich noch früh genug. Rudern. Oh, anscheinend haben sie dich entdeckt. Wer hat mich entdeckt? Artjom, auf dem Kirchturm winkt eine Frau mit einem Tuch oder so. Bitte schon. Herr Oliver Alpha! Da beim Spielen zuschauen is echt Horscht, weil du so an Stress hast und die einfach nur beschwerst. Und ja, in dem Spiel wird echt viel geschmatzt und vielleicht is es echt zu viel im Stream. Vielleicht hab ich recht, was ich sag. Hilft halt dann net. Kann ja net alles hinhauen, Oliver Alpha. Aber vergelt's Gott für den Euro. Willkommen auf TTV, net zappen. Was, wieso? Why? Weil das net geht. Du, ich ruder jetzt einfach einmal da rein. Unser heiliger Vater sei Dank. In den Tempel und sieh das Licht der Wahrheit. Elektrizität ist eine Sünde. Und da rudert man jetzt einfach einmal durch, oder? Ja, cool gemacht is schon, brauchen wir net schmatzen. Bietet er die Erlösung. Ihr seid alle böse. Ihr rettet niemanden. Sie haben meine Freunde getötet und meinen Papa. Steigen wir mal aus. Jetzt haben sie uns quasi eingesperrt. Okay. Bleibt ruhig, Brüder und Schwestern. Der Ketzer sitzt in der Falle. Denn so will es Der Ketzer sitzt in der Falle, denn er kann eine Glühbirne bedienen. Das ist der Mann, Mama. Der von dem Zug. Er ist hier, um uns zu retten. Ich glaub es kaum. Ich hatte schon jede Hoffnung verloren. Bin ich das? Wir sind auch nicht von hier. Silantius hat uns hier vor einem Jahr eingesperrt. Ja, die Brückenbewohner sprechen nicht einmal mit Ketzern. Aber ich werde euch alles sagen, was ich hier gesehen habe. Oh, das ist die Brückenwache. Silantius hat sie ebenso genarrt wie die Bewohner hier. Die Brückenwache hat allerdings Waffen. Lauf. Hier geht's lang. Und am Dock liegt ein Boot. Wir haben hier auch eins, aber es ist zu klein für uns drei. Artyom, sie hat recht. Geht zum Boot. Wir werden sie später retten. Keine Sorge. Los, Nastja und ich können auch selbst zu eurem Zug kommen. Da war jemand. Wen befreien mir da? Ich kenn die Leit alle net. Er kam mit dem Boot während der Predigt. Abstechen. Ich weiß net, wer ihr seid, aber ich stich euch alle ab. Hey, was ist das? Genau wie Vater Silantius gesagt hat. Ah, auf R kann man die Sachen zlingen. Nice to know. So, ich hab keine Ahnung, was wir wieder tun. Hast du denn gesehen, wohin er gegangen ist? Tja, er verschwand irgendwie. Stich mal ab. Sicher is sicher. So, zlingen. Ah, da. Komm raus, du Satansbrut! Satansbrut! Satansblut! Keinen Feuerschutz geben. Ich treffe mich dann jetzt mit der Frau und dem Kind. Ich bin sicher, dass du das Und das hat er da hinten net gesehen. Ich weiß net, der sauft doch, hä? Die saufen doch alle. Verdammt sei ihm Satans Diener. Verdammt sei Satans Diener. Ihr seid alle blind und irgendwie komisch. Und ich stich euch alle nacheinander ab. Gesehen, Schwester? Also, hast du ihn gesehen? Wir sollten sie nicht einmal ansehen. Vater Silantius hat uns davor gewarnt. Wenn man sie ansieht. Was war denn? Du dreckiger Ketzer! Okay, jetzt müssen wir uns freiballern. Wissen die jetzt automatisch alle, wo ich bin? Seh ich das richtig? Oder kann ich mich nochmal verstecken? Bin mir net sicher. Ich bin mir net sicher, was tun wir in dieser Kirche? Was tun wir in dieser Kirche? Wer sind die Leit? Wen befreien wir da? Hallo, mein Name Artyom. Ich tät gern. Wo sind die alle? Wo laufen denn die hie? Hant die besoffen? Was? Warum? Warum? Weshalb? Ich hör bloß, du verdammter Ketzer, du Hund, du was weiß ich, aber ich seh keinen. Wo sind sie denn alle? Was ist das, Brüder? Herr böser Gott, vergelt's Gott für den Euro! Dann rennen wir jetzt einfach wo? Ist mir scheißegal, ob du deine Händ herhältst, ich schieß dir trotzdem ins Gesicht. Hab keinen blassen Dunst, wo wir mehr hin müssen. Aber überhaupt keinen. Da waren wir schon. Da ist zugesperrt. Dann schauen wir halt einmal an. Mister Dampexpress, ist es jetzt so was wie der Königreichssaal der Zeugen Jehovas im Metro? Ich hab ehrlich gesagt keine Ahnung, mir erinnert's ein bissel in Fallout an die Kinder des Atoms. Das sind doch auch so. Warum ist das Schweindel? Was passiert, wenn man da reinschießt? Tja, wer hätte das gedacht? So. Wo müssen wir hin? Außer da im Kreis umeinander laufen. Das wird uns nicht weiterhelfen im Leben. Dann da wieder auf und schauen wir mal, ob wir auf die andere Seite nochmal gehen können. Die Gegner sind ein bissel dumm, oder täuscht mich das? Also die Gegner sind ein bissel. Wo haben wir jetzt da? Da haben wir. So, um mich. So, kommt man jetzt da? Herr Schwarzfischer, ich bin der Artjom und ich tät gern heim. Ja, ich tät auch gern heim. Ich möcht gern heim. Ah, da kommen noch einige, da kommen noch einige. Der Ketzer! Der Ketzer? Ja, dann erschieß mich doch! Na los! Okay. Weiß ich nicht, was soll ich tun? Dann erschieß mich doch, na los, ja, okay! Ich bin Artjom, ich erfülle gerne Wünsche. So, hast du irgendwas dabei gehabt vielleicht? Nein, hast nicht. Gibt's da irgendwas da herin? Wer bist du? Keine Ahnung, ist mir wurscht. Ich weiß nicht, was das soll. Ich weiß nicht, was das soll. Sparfucky Time. Das ist alles, was ich weiß. Was ist das da? Ah, Fallen, Fallen. Erinnert mich auch ein bissel an Fallout. Da hängen auch sowieso Sachen vom Ding, aber ist mir wurscht, hau ab. Gibt's da was da drin? Ja. Ist ja keiner mehr da, der es hören kann. So. Aus dieser Richtung kommen auf alle Fälle noch Schreie. Na, gehen wir mal wieder auf. Gehen wir wieder auf die andere Seite. Na, schauen wir mal, hat der noch was dabei da? Hat der noch ein wenig was dabei? Hat der noch ein wenig was dabei? Du das nicht mit, du das da nicht mitnehmen, gell, weil. Steht da auch irgendwo, was ich tun muss vielleicht? Keine Ahnung, wo ich hin muss. Ich hab keine Ahnung, wo ich hin muss. Ich hör doch da die ganze Zeit jemanden schmatzen. Ah, da geht's vielleicht noch weiter oben. Hallo? Hallo? Hallo, Sir? Hallo? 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 Herr Schwarzfischer! Draußen muss irgendein Boot sein. Da musst hin. Ja, das mit dem Boot, das weiß ich schon, aber ich seh kein Boot. Siehst du irgendwo ein Boot? Ich seh kein Boot. Siehst du ein Boot? Ist das ein Boot? Da ist ein Boot, aber das kann nix, das Boot. Wir müssen mal wegfahren, das nur geht, wenn du die Fallen da unten deaktivierst. Wie? Das ist wahrscheinlich gesagt worden. Klassischer Birger hat wieder mal nicht aufgepasst. Hab aber sonst nichts zu tun. Guten Abend. Das arbeitende Volk ist nun auch da. Wie, du arbeitest bis um 9:45? Spinnst du, oder was? So. Fallen deaktivieren. Tja, ich seh hier keine Fallen. Da ist ein Scheißboot! Lass mal das Boot runter jetzt da. So, Boot runter. Zwecks magst mich grüßen, bist du mir? Herr Tuber, vergelt's Gott für den Zirkel 29. Ja, das tu ich. Habe die Ehre, servus. Erschieß mich doch, mach schon. Okay. So, rudert mer widder hoam. Mir hammen keinen blassen Schimmer, was mer do jetzt do hammen. Awwer mir rudert mer sicherheitshalber mol. Do rudert mer schnell jetzt. Hier. Des mit die Eisschollen is geil gmacht. Do, schau mol so. Oh. Wart, do müssen mer do durchfahren. Do, schee. Do, durchfahren. Durchrudern. Do is cool gmacht. Muss ich sagen. Schade, dass du es nicht heimlich und ohne Briefverkehr geschafft hast. Ach, Alter, na. Weil, na, heit net. Heute nicht. Mister Marzi Junior, ohne Scheiß, vergelt's Gott für den 20er, awwer den braucht's heit net. Danke, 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 awwer heit hab ich den net verdient. Heit hammer, ich glaub, des falsche Spiel für den Stream gewählt. Awwer des hilft net. Ich liebe es. Bäh! Wieso haben die Viecher Arschlöcher als Mund? Wieso? Artyom! Hier! Wo? Ich rudert weiter. Ah, da, da. Strahlendes blaues Licht. Was ist das für ein Licht? Ein strahlendes blaues. Oh oh. WTF! WTF! Is schun widder Sterbezeit. Ich mag net sterben. Halt an seine Flossen fest! Na. Was passiert denn? Hallo! Was war denn des? Der grantige Waller! Der grantige Waller hat unser Boot gfressen! Was zum Teufel war das? Ja, der Artyom schnauft net mol. Der ist verdammt riesig. So, Freunde der Sonne, das war's jetzt. So, das war's jetzt. So, Freunde der Sonne, es tut mir wirklich leid. Damit hab ich nicht gerechnet. Damit hab ich nicht gerechnet. So, und jetzt nix falsch verstehn. Net falsch verstehn. Alle, die jetzt zugeschaut haben, kann aa emol in die Hosen gehn, dass das Spiel net des is, was ich mir denk, dass is, das für en Stream geeignet is. Ich hab natürlich noch was anderes im Petto. Mir werden am Montag nicht mit Metro weitermachen. Ja? Das werd ich wahrscheinlich in Stille privat für mich durchzocken. Das is überhaupt kein Stress net. Da hab ich aa voll Bock auf das Spiel und das is ja wunderbar, wunderbar. Aber ganz ehrlich, das is nix für en Stream. Ja, ein paar von euch, ich les ja da schon, ein paar von euch denken sich, das passt schon, das sind halt die eingefleischten Hardcore, wie soll ich denn sagen, Streamgucker und so weiter und so fort, aber das is net die Art von Spiel, die ich mir für den Stream erhofft hab. Und ja, ich weiß net, wie ich sagen soll. Ja, ich hab net gesagt, das Spiel is schlecht, um Gottes Willen. Aber damit ich mich da drauf einlassen kann und in diese Welt, wie soll ich sagen, in diese Welt eintauchen kann, brauch ich da meine Ruhe. Ja? Da darf ich net da sitzen und muss die ganze Zeit irgendwas kommentieren oder sonst irgendwas. Das is ja völlig okay. Diese Art und Weise von einem Let's Play und einem Stream gibt's natürlich, aber net bei mir. Die gibt's bei 5 Millionen anderen Streamern, die gibt's net bei mir. Das is für die meisten Leit wahrscheinlich, bei euch, die nix mit dem Zocken zum tun haben, so unterhaltsam wie dieser Löffel. Versteht's, was ich mein? Kann net aa emol in die Hosen gehn. Bavarian Game Camp, vergesst, heit net, heit hab ich wirklich ein schlecht. Gönn ich mir. Das werd ich mir jetzt aa gönnen, aber jetzt bleib ich schon noch ein bissel da. 10 Minuten oder 20 Minuten schmatzen mir jetzt schon noch. Und jetzt, das möcht ich jetzt gern wissen lassen, ja? Was ich mir da dabei denk. Also ich hab ein bissel was anderes erwartet, muss ich ganz ehrlich sagen. Wie der Herr Bavarian Gamer grad schreibt, mehr Horror. Darum werden wir am Montag sofort das Game switchen und werden wir anfangen mit Visage. Ich hab das Gefühl, das wird um einiges unterhaltsamer als Metro, zumindest für die meisten. Okay? Nochmal, das heißt net, dass Metro ein schlechtes Spiel ist. Die Grafik ist übrigens wahnsinnig gut. Es läuft flüssig, et cetera, et cetera. Und ich hab da voll Bock, in diese Story einzutauchen, weil's wahrscheinlich gar net mal schlecht ist. Aber das passt einfach net in den Stream, so wie man ihn vorstell. Ich hoff, da haben mir jetzt net die meisten bes. So, aber es ist halt so. Ja? Und ich merk selber, dass ich dabei unzufrieden bin, dass mir das jetzt net passt, dass das Spiel so is, wie's is. Hey, der von daham, vergelt's Gott für den Euro. Et darf net so a schwares Spiel sei, sondern eher a leichtes. Ja, schwar is aa net wirklich, aber das is halt was, wo du permanent aufpassen musst. Vergelt's Gott für den Euro an dieser Stelle. Das lebt von der Story, das Spiel. Ja? Ich hab mir zuerst denkt so, es soll aa ein storygetriebenes Spiel sein, aber das darf's offensichtlich überhaupt net sei. Keine Ahnung. Mei, das is das erste Mal, dass mer's ausprobieren. Kann net immer alles hiehauen. Bei Resident Evil hat das super hiegehaut. Das war 5 Prozent Story, 90 Prozent Gameplay. Was is aber die restlichen 5 Prozent? Weiß ich jetzt net. Egal. Ja, wie soll ich sagen? Das tut mir jetzt fast schon a bissel leid. Aber da quälen mer uns net durch. Sag ich dir ganz, also ich spiel's privat, selbstverständlich, aber ich kauf mir das Spiel net zur Gaudi. Und ich hab aa Bock drauf. Aber es is einfach nix für en Stream. Ja? Hilft halt net. Gibt eine Million andere Spiele, die mit Sicherheit sehr unterhaltsam sind. Zum Beispiel nämlich Visage. Und das werd ich mir besorgen bis Montag und am Montag auf Nacht machen wir weiter mit Visage. Und dann werden wir einfach mal schauen, was passiert. Vielleicht ist das besser, ist das aa nix, dann spielen wir was anderes. Das ist ja völlig wurscht. Aber ich glaub, Metro, da bin ich die falsche, wie soll ich denn sagen, die falsche Anlaufstelle als sehr viele andere, die das mit Sicherheit besser streamen oder die Leute, die das wirklich interessiert, ja, die die Story mitkriegen, die net wie ich alles immer kommentieren, immer schmatzen wollen, immer irgendwie was kommentieren wollen. Der Luke, Servus Birger, bin leider a bissel spät, der Chef hat mich Überstunden mache lassen. Dann sagst du mal deinem Chef, er kriegt das aber net umdreht. Nein, hilft ja net, aber hilft ja net. Vergelt's Gott für den Euro. Ja, also ich glaub, keine Ahnung. Ich hab so a bissel das Gefühl bei Resident Evil, bei so einer Art von Spiel, wo einfach viel mehr Gameplay, net so viel Gelaber. Nochmal, ich hab nix gegen das Gelaber, ja. Alles cool. Aber es passt einfach net daher. Passt einfach nicht in meine Art und Weise, wie mir ich meinen Stream vorstell und wie ich vorhab, euch zu unterhalten. Okay? Ich hoff, dass das aa jeder versteht. Is ja aa nix Schlimmes jetzt. Kann net alles funktionieren. Und fertig, aus, Amen. Und am Montag geht's weiter mit Visage. So schaut's aus. Und Metro werd ich einfach selber spielen. Da kann ich mich drauf konzentrieren. Da hätt ich aa mit Sicherheit mitgekriegt, wer sind die Leute, was haben die jetzt da geredet und so weiter und so fort. Ja? Und nach, wie soll ich sagen, nach Mister Barbarian Game King, wo ist das Arsch? Und das ist ein Arschloch! Ja, also keine Ahnung. Naja. Der Timo schreibt, kannst dann zumindest a bissel was zusammenschneiden, weil ich hätt richtig Bock drauf. Also ich werd mich net, wenn ich privat, wie soll ich sagen, wenn ich privat Metro spiel, werd ich nix aufnehmen und da dann irgendeinen Zusammenschnitt draus machen. Das is was, was a Let's Player tut. Ich bin kein Let's Player. Ich möcht meinen Stream so gestalten, dass das fifty-fifty is, ja, fifty-fifty Unterhaltung meinerseits, 50 Prozent, 50 Prozent Gameplay, für die, die's interessiert. Ja, damit alle so a bissel was davon haben. Und das, glaube ich, ist mit Metro nicht möglich. Genauso hab ich so a bissel die Befürchtung jetzt grad, dass das wahrscheinlich aa bei so Spiele, leider Gottes, zum Beispiel bei Cyberpunk 2077 nicht möglich ist. Außer, da is ja noch ziemlich lang hin, mir entwickelt uns langsam in diese Let's-Play-Richtung, was aber aa net passieren wird. Ja? Also das wird aa net passieren. Da sucht man uns lieber 100.000 andere Spiele außer, die einfacher und schöner zum Kommentieren sind meinerseits, dann wird das alles a bissel unterhaltsamer und fertig. Tut mir jetzt tatsächlich a bissel leid, damit hab ich net gerechnet, dass das so intens viel und wichtig ist, was da geschmatzt wird und was weiß ich. Ja. Weiß ich net, was ich sagen soll. Tut mir fast schon a bissel leid. Aber hilft ja net. Hilft ja net, dafür haben wir Visage und ich glaub, das wird lustig. Visage wird, glaub ich, wirklich lustig. Es wird für mich wahrscheinlich ultra anstrengend, weil ich alle 5 Minuten wahrscheinlich verrecken wer. Aber, tja, was tut man nicht alles? Ne? Tja, schade! Was soll ich jetzt da sagen dazu? Wenn's euch trotzdem gefallen hat, warum auch immer. Hört das Soldering Pad, jetzt hört's halt auf. Heit net. Heit, ohne Scheiß, heit nicht. Weißt, wie ich meine Kinder mal nenne? Was? Carsten, August und Tina. Oast WIAI meine Kinder MOINEN. Das möcht ich sehen. Carsten, August und Tina. Das möcht ich sehen. Das möcht ich sehen. Da möcht ich, wie heißt's? Screen or it didn't happen. Naja. Ja, was i momentan a ziemlich suchtel, was heißt suchteln, kann ma noch net sagen, weil so viel hab i noch net gespielt, aber es hat sehr viel Potenzial, ist zum Beispiel Apex. Ja? Scheiß auf Fortnite, wird's bei mir net geben, das hab i a schon 100-mal gesagt. Und dann kam ein Spiel aus dem Nichts namens Apex Legends. Kostet übrigens nix, ist free to play. Und es spielt sich so gut, dass du en Vogel kriegst, schon fast. Und mir dun momentan nix anderes. Zumindest bei mir im Freundes- und Bekanntenkreis. Und dasselbe werd i jetzt a dort dann, wenn i meinen Stream ausschalten, werd i mir erst einmal überlegen, was gibt's denn überhaupt noch für Spiele, die ma noch spielen könnten? Oder müssen wir vielleicht wieder zurück, ja, keine Streams mehr, machen wir wieder Videos, whatever, wir werden sehen. Aber jetzt kommt erst einmal Visage am Montag. Aufschreiben, Visage, Montag ab 8, los geht's. Metro werd i so durchspielen, hilft eh net. Die Zelda Queen schreibt: Braucht er net leid tun, muss net immer alles auf Anhieb hiehauen. Das hätt a hiegehaut, ja. Mir kennen Metro schon so spielen, dass i net da sitz und jeden Scheiß kommentier und versuch, euch zum Unterhalten und so weiter und so weiter, weil's in dem Spiel gar net so geht, wie ma sich das vorstellt. Das kann ma schon machen. Aber i hab halt keinen Bock net, dass sich, wo normalerweise 1500 Leit drin sitzen, sich dann 800 Leit zu Tode langweilen, weil se damit nix anfangen können. Der Soul123 schreibt: Spielst du mal World of Warcraft on Stream? Na, WoW werd i wahrscheinlich nie wieder angelangen, weil Battle for Azeroth das schlechteste und miserabelste Add-on war seit Ewigkeiten. Wird net passieren. Herr Bruckmeier, vergelt's Gott für den Zwickel 29. Wie war's denn mit dem Tomb Raider Revival? Oh! Das haben wir ja auch noch im Petto. Und zwar ein Shadow of the Tomb Raider haben wir noch am Start. Da werden wir auch sehen. Das hab ich sogar da. Das hätt ich sogar installiert. Ja, das könnt ma jetzt theoretisch sofort anfangen. Aber heut fangen wir mit nix mehr an. Jetzt ist nämlich fucking 10 auf die Nacht. Na ja, eher, was? Apex. Apex, also keine Ahnung, ja, keine Ahnung, am Anfang hab ich Apex auch net mögen, das war mir einfach zu schnell. Aber mittlerweile, entweder hab ich bloß einmal ein, zwei gute Tage gehabt, oder, wie soll ich sagen, ich hab mich langsam an die Geschwindigkeit gewohnt. Ich hab jetzt, glaub ich, so 80 oder 90 Spiele ungefähr, oder 90, glaub ich, hab ich ungefähr. Und langsam wird's, dass ich mich dran gewohnen, wie dermaßen schnell dass das Spiel im Vergleich zu allem ist, was ich vorher gespielt hab. Also siehe PUBG oder sonst irgendwas. Na ja, Division 2. Der Karl Josef Spatzenvogler schreibt, Division 2 steht auch auf dem Plan, oder? Nein, Division 2 steht nicht auf dem Plan. Das ist alles nach allen Tests und so weiter und so fort, schaut Division 2 danach aus, als wär's einfach Division 1 mit alle DLCs. Nein, mich interessieren sie ja nicht. Das ist ein MMO-Shooter, das kann ich nichts anfangen damit. Stream doch mal Apex. Können wir vielleicht mal machen. Können wir vielleicht mal machen. Schauen wir mal. Ist allerdings auch so ein Spiel, das ich eigentlich nicht streamen möcht. Herr Linninger, vergelt's Gott für den Zwickel 29. Bitte nicht zum Streamen aufhören, passt schon so. Herr Linninger, ich hab nicht gesagt, muss ich vielleicht auch mit Nachdruck, ja, jetzt sind natürlich ein Haufen Leute gegangen, das ist ja sowieso klar, mit Nachdruck sagen, ich hör nicht auf zum Streamen und ich hör nicht auf zum Videos machen, ja. Bloß jetzt grad ist das einfach, keine Ahnung, war jetzt halt einfach kacke, hilft nicht. Der Tronax YouTube schreibt was Schönes, und zwar Birgit sagt, schon mal Subnautica gespielt? Ja, das ursprüngliche Subnautica hab ich gespielt, sehr lang sogar. Ist allerdings schon eine Zeitl her. Und das neue Subnautica Below Zero, glaub ich, heißt's, steht auch auf dem Plan. Ist, glaub ich, auch ein ganz nettes Spiel. Werden wir mal schauen, vielleicht teilen wir das ein bisschen anders auf. Wir spielen mal am Montag Visage, damit wir alle schön schlafen können die ganze Woche lang. Dann spielen wir am Mittwoch irgendwas anderes, weiß ich noch nicht. Und am Freitag geht alles ein bisschen gemütlicher zur Sache. Dann spielen wir am Freitag Subnautica. Und vielleicht am Mittwoch Apex, wer weiß das schon? Oder wie auch immer, keine Ahnung. Ich werd mir auf alle Fälle was einfallen lassen. Keine Sorge, ich mach nicht wieder ein extra Video dafür. Ihr werd's dann einfach sehen, was passiert. Und ja, wenn der Stream online geht, geht er online. Ich bin auf alle Fälle am Montag um 8 wieder da. Und ziemlich sicher mit Visage. Das ist einmal das Allerwichtigste. Das Allerwichtigste, alles andere interessiert keinen. Also momentan interessiert keinen was anderes außer Visage. Ich glaub, mit dem kann ich's wieder gut machen, was wir heut versemmelt haben, weil das war heut nix. Das war heut nix, meine Herren. Zwickel 29. Zwickel 29, Schnacksel, dann Zwickel 29. Vergelt's Gott für Zwickel 29. Mister Zwickel 29. Und Zwickel 29 schreibt Zwickel 29. Alter, Zwickel 29, Seption, Alter. Merci, merci, merci. Un jetzt hörts bittschön, bittschön, bittschön an so einem Tag wie heit, da wo alles ins Höschen geht, da wo das nix, oder ich bin a mit mir selbst nicht zufrieden, was das heit war. Muss a mal sei, hilft net, aus Fehlern lernt man, das nächste Mal wissen mer's. Na, beim nächsten Mal wissen mer's selber net, weil ich spiel ja die Spiele vorher net. Na, dann hab ich halt Pech gehabt. Ist halt dann so. Na ja. Der Stefan schreibt Mittwoch Tetris. Sollen mer mal Tetris spielen? Tetrinet oder was? Soll ich eich mal alles sauber, sauber, sauber unter den Tisch eitetrissen? Weiß net, ich spiel Tetris seit 1991. Ihr so? Schauen mer mal. Der SKS Cover schreibt: Ich versteh dich absolut, dass du das nimmer spielen willst, is net schön zum Zuschauen. Da, ihr dürft mir das a völlig offen sagen. Da braucht keiner irgendwie sagen, das jetzt bloß sagen, oh, das war super, weil da jetzt ich sitz oder weil er halt ein Riesenfan is oder warum auch immer. Ich bin auf eure Meinung angewiesen. Wenn euch die Scheiße jetzt langweilig is, dann sagt's mir das, dann geh ich drauf ein und dann wechselt mer das Spiel. Ganz fucking einfach. Wenn's schön zum Zuschauen is, dann spielen mer weiter. So einfach is das. Da braucht sich keiner irgendwie was denken. SKS Cover schreibt weiter: Ich versteh dich absolut, dass du nimmer spielen willst, is net schön zum Zuschauen. Das Spiel. Deine Comments sind wie immer so, ja, waren's a net wirklich, weil ich selber lästig war. Sag ich ganz ehrlich, ich werd mir den Stream im Nachhinein einmal nochmal anschauen, weil ich das sehen möcht, wie das bei euch ankommt mit dem Ton und so. Also ich hab teilweise mein eigenes Wort net verstanden. Da haben 35 Leut durcheinander gelabert, ich hab überhaupt net aufpassen können, was überhaupt passiert. Und überhaupt und sowieso. Resident Evil war halt a andere Geschicht. Ja, natürlich. Resident Evil war a ganz was anderes. Das is a klar. Und ich glaub, dass wir uns weiterhin auf so Horrorgeschichten und Survival-Geschichten vielleicht konzentrieren. Vielleicht is das das Gscheitere. So, schauen mer mal. Der Timo schreibt: Ja, Tetris von der Zeit echt. Tetris. Ja, du, mit dem Tetris, da brauchen mer gar net schmatzen. Der Player Rose 77 schreibt: Resident Evil 2 DLC. Also, wann is der DLC schon da? Da gibt doch irgendein kostenloser DLC mit so drei Vorgeschichten. Die werden mer auf alle Fälle spielen. Also, die spielen mer auf alle Fälle. Was haben mer noch? Wie läuft's denn mit deiner Wohnung? Mit meiner Wohnung? Die letzten paar Tage oder beziehungsweise eigentlich 2 Wochen haben mer nix gemacht eigentlich. Warum? Weil mer einfach keine Zeit net haben. Ganz einfach. Dauert schon ein wenig. Aber es läuft ganz gut. Ich glaub, das kriegen mer schon hin. Sonne blendet schreibt: Das Let's Play von Gronkh hab ich schon nach 10 Minuten ausgemacht. Das Spiel ist nix für Let's Play oder Stream. Ja, möglicherweise. Das kann gut sein. Das is, ich mag das jetzt net aufs Spiel schieben, ja. Vielleicht bin ich a die falsche Art und Weise, Spiele zu kommentieren für das Spiel, ja. Das lebt von der Story, das lebt von der Atmosphäre und die mach halt ich mit meinem Scheißgeschmatz kaputt. Ja. Und das is doch eigentlich sehr ernst, ja. Also sehr, sehr serious, ja. Die Geschicht is a richtig gut, da bin ich ja schwer davon überzeugt. Das Spiel basiert auf Romanen und die haben ja net so Gaudi-Bestseller, sondern weil es halt einfach gute Geschichten in einem coolen Universum oder in einem coolen, wie nennt man das? Wie nennt man, ja, Universum im Prinzip erzählen. Und geht net. Geht halt einfach net. Is einfach, passt einfach net, das Spiel, hilft net. Beim nächsten Mal wissen mer's. So, vielleicht irgendein Five Nights at Freddy's. Hab ich a noch net gespielt. Keine Ahnung. Five Nights at Freddy's is halt a Jumpscare-Horror-Zeug, oder? Bin mir net sicher. Ja, is ja wurscht. Metro Exodus ist langweilig, spiel lieber Landwirtschaftssimulator. Ja, wahrscheinlich kommt da mehr Scheiß. Also, kommt da mehr Unterhaltung dabei raus wie bei Metro. Metro musst du einfach allein spielen und das Spiel quasi auf dich wirken lassen und dann ist's wahrscheinlich richtig, richtig geil. Ja. Was soll ich da jetzt sagen dazu? Wir sehen uns am Montag um 8 mit Visage. Der Max der Quamperi schreibt: Na, Metro nimmer bitte, sowas wie Kingdom Come war der Hammer. Aber sowas wie Metro is einfach zu krass. Ja, Shooter is vielleicht a einfach zu krass. Vielleicht, also, ja, allgemein Shooter a net. Aber einfach die Art von Shooter. Und weil ich's immer und immer wieder les, Far Cry is genau dieselbe Art von Spiel. Bloß mit ein bissel weniger Story, glaub ich. Aber genau dasselbe in Grün. Beziehungsweise in Bunt diesmal. Weil das Far Cry New Dawn schaut sehr bunt aus. Gottes Willen, ich hab nix gegen Far Cry, aber das, glaub ich, is dieselbe Art und Weise vom Spiel wie Metro oder sehr ähnlich zumindest. Das, glaub ich, ich weiß net. Und ganz ehrlich, bevor wir Metro nochmal spielen, es hilft halt net, schade drum, spielen wir lieber einen Landwirtschaftssimulator an einem Tag in der Woch. Schauen wir mal, vielleicht überrasche ich euch damit. Naja, was sagst du zu Age of Empires? Das war mein erstes Computerspiel. Damals war ich, weiß ich nicht, 12, 11, 10, ich weiß nicht mehr. Also Computerspiel am PC. Na ja, der Tobi XD schreibt: „Subjektiv bitte.“ Wie meinst, auf was bezogen? Jetzt weiß ich natürlich net, auf was di du da grad beziehst mit subjektiv, aber gut. Der Fanboy schreibt erstmal Special Greets an Chris. Dead Space. Ja, Dead Space is aa mal noch so was, da wo ma vielleicht einmal drüber schmatzen. Aber Dead Space is schon so alt, das kennt doch jeder. Aber schauen wir mal. Schauen wir mal, Dead Space war sehr ähnlich wie Resident Evil, war vielleicht ziemlich lustig zum Anschauen. Kriegen ma hin. Kriegen ma alles hin. Na ja. Was haben ma da sonst noch? Aber weniger Gesabbel. Wo is weniger, also in Far Cry is weniger Gesabbel, ja gut, das stimmt. Aber im Prinzip is dasselbe Spiel. Also, da renn ich aa mit dem Peng-Peng-Ding umeinander und hab nix, auf was ich irgendwie eingeh. Das is net gruselig, da erschreckt keiner. Das is einfach bloß, ja, das heißt net, dass das Spiel schlecht is. Auf gut Deutsch gesagt, bei mir im Stream is es dann wirklich nur dummes Geballer. Weiß ich net, wie unterhaltend das sein kann. Und ich hab mir gedacht, Metro is halt eine nette Mischung aus beiden. Geballer, gruselig, finster, Atmosphäre, so ähnlich wie Resident Evil halt einfach. War's aber halt leider net. Wie ward's denn mit Dark Souls 3? Is doch ein super Spiel. Dark Souls 3 hab ich schon sieben oder acht Mal durchgespielt. Deswegen werd ich Dark Souls 3 nimmer spielen. Aber Dark Souls 2 vielleicht. Das hab ich selber noch net gespielt. Ganz kurz einmal vor, weiß ich net, vor 5 Jahren oder so. Was haben wir noch? Servus, ich hab grad mit dem Preißen, was mit Preißen anhängen müssen. Ja, dann bist du jetzt richtig. Träumst allweil noch von deinem fetten Freund, der aus der Wand gesprungen ist? Ja, solche Spiele braucht man. Weil Resident Evil war einfach geil, es hat super passt. So eins findet man wieder und ich glaub, dass Visage ganz geil wird. So. Alotius, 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 whatever, vergelt's Gott für den Euro. So, jetzt nix mehr mit Donation und sonst irgendwo an diesem heutigen Tag sowieso net, weil da hab's weder ich verdient, dass ich's krieg, noch ihr verdient, dass ihr's zahlt's und überhaupt und sowieso. Na ja, schauen wir mal. Meine sehr verehrten Damen und Herren, es geht mir schon wirklich selber ein bissel auf den Sack, dass das heut net so ganz hingehauen hat und net so super toll war, aber dafür wird's am Montag umso besser mit Visage. Ich werd mir jetzt langsam einmal schleichen, gern ein bissel Apexen. Herr Guy Biffy, hört's halt jetzt auf. Also ganz ehrlich, ich hab so schon ein schlechtes Gewissen, aber heut noch erst recht 100 Mal mehr, weil das is alles, das is wirklich, heut, das braucht's net. Herr Guy Biffy, vergelt's Gott für 1 Euro, dein Euro, und vergelt's Gott für alle eure Donations. Ich werd mir jetzt halt einmal davonschleichen, es tut mir wirklich leid. Es is mir eine Sau zuwider. So fühlt es sich also an, wenn einmal was net hinhaut. Also, das haben wir die letzten eineinhalb Jahre net oft gehabt. So fühlt es sich also an, wenn einmal etwas net hinhaut. Ja, gut, muss man damit leben können. Ja, kann net alles auf Anhieb funktionieren. Machen wir's beim nächsten Mal besser und am Montag sehen wir uns mit Visage. Ich hoff, dass ihr trotzdem wieder einschalt's. Wenn's euch trotzdem ein Breckerl gefallen hat, dann lasst ein Like da. Wenn's noch kein Abo net da lassen habt, dann lasst ein Abo da. Wobei, heut tät ich keins da lassen, ganz ehrlich, weil heut, das war nix. Das war nix, Leute. Am Montag sehen wir uns mit Visage. Ich schleich mich jetzt, jetzt geht's ins Bett. Spielt selber vielleicht noch ein bissel was und dann Prost, meine Damen und Herren. So, jetzt is aber Schluss. Haut's euch eini. Habe! Wenn mir die Stimm schon wieder abhaut. Kruzifix. Herr Bischbert, wenn man, weil der, ja, der geht schon noch drauf rein. Freitag geht man um 10 net ins Bett. Ja, das stimmt. Da hab ich mir gedacht, geht's saufen, geht's fort. Warum schaut ihr mir überhaupt zu? Am Freitag wird gesoffen. Ihr, weiß ich net, weiß ich net. Abflug jetzt, Abflug, fortgegangen wird. Captain Cola halbe aussaufen, was auch immer was tät. So, jetzt schleichen wir uns aber. Habe die Ehre. Gute Nacht, bis Montag um 8.